Was dein Nice. Ding? Aha. Ach so. Ah. What the hell? Oh je. Wow, das tönt irgendwie wieder das Leutuma, Alter. Fuck, das. Moment, Moment, das gibt's da halt nicht so, aber ich finde schon. Call the NetWatch hotline immediately. Moment, Moment, ich hab's gleich. Du sagst es, ey, du sagst es. Da. Tönt irgendwie, also nicht wie das da. Das ist eher so ein bisschen Werbung und so. Wie das denn da meint? Oh je, Mine. Laut und deutlich. Schießt so rum. Was gibt's? Ich mache einen kleinen Wettbewerb. Das ist so süß. Ja, das klingt doch logisch. Und? Bist du am Start? Wow. Wenn ihr mal im YouTube eingeben, Leutuma Cute Japanese oder Cute Asian, dann seht ihr dort so voll das süße Mädchen so und dann macht sie so ja da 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 di da di da di da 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 di da do. Voll süß. Ja, it's cute. Voll Ich süß. dachte, Partys sind nicht so dein Ding. Ja, eine große Sache wird das auch nicht. Aber die Was? Eddies werden knapp und das ist zur Kundenbindung und so. Du könntest ja Knarren direkt aus der Produktion verkaufen. Überspring einfach das stundenlange Basteln an jeder Wow, Pistole. was ist das gewesen da? Wie? What the Also hell? wirklich? Ey, würdest mich lassen, lassen, Arsch. Klar, bin dabei. Oh, okay. Das ist Na nicht ja, schlecht. Jetzt. Wir warten auf dich. Bis gleich. Ja, gut. Und mit dem netten Telefon von dem fetten Dude würde ich mal sagen: Salut zusammen und herzlich willkommen bei einer weiteren Runde. Gecybertes, verpunktetes 72. Mit irgendwo 0 und so dazwischen. Oder, nein, nicht 72, irgendwas anderes. Irgendeine Zahl, ihr wisst schon. Halt irgend so ein Jahresdatum. You know. Gut, weiter geht's. Ah ja, es spielt in der Zukunft, nur so, dass ihr das auch noch wisst. So. Falls das jemand nicht verstanden hat, das da ist nicht die Vergangenheit. Okay. Wird verstanden. Also man muss zwar schon sagen, so, ich würde mich freuen, wenn es bei uns in der Zukunft irgendwann einmal so aussieht mit so megalithischen Gebäuden und so. Was, du Penner. Oh, Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Geh mir aus dem Weg. Ja, so ist es richtig. Ja, Und jetzt nennt den Menschen gerne. Was? Gesundheit. Ja, merci. Gesundheit. Boah, ey, hör... Alter, ich will euch immer wieder Chancen geben, dass ihr mir lieb sagt, ich soll weggehen. Und nicht mich beleidigt. Aber ihr Nuttensöhne versaut es jedes Mal. Also, verschiesse ich euch jetzt einfach beide. So, dich da und dich da. Gut, wunderbar. Hat jetzt einfach müssen sein. Entschuldigung. Ich weiss, jetzt geht das Geballer wieder los und ich sterbe und ihr habt wieder einen Ladebildschirm, wo ihr dürft beglotzen, aber ich habe einfach die Schnauze voll. Alle sind da immer so unfreundlich. Dabei, weißt, bin ich immer so richtig voll korrekt zu diesen gottverdammten Huren dreckigen Nuttensöhnen und die beleidigen mich da als Arschloch und so. What the fuck ist mit... Das ist nicht fair! Du hast dich einfach so durch den Boden durchgeglitscht und bist dann bei mir gewesen. Das ist nicht fair, dass du mich umgebracht hast. Akzeptiere ich nicht. Hör auf rumstöhnen. Mach's dann später. Wer auch immer von euch Ladies das jetzt war. Das war keine Lady gewesen. So. Ja, wir wissen, du musst aufs Taxi. Haben wir verstanden. Ey, du, ist jetzt gut? Jetzt gib doch nicht am Edith Ey, schuld, das sind Mann, ganz du. eindeutig Frauenstimmen. Der Eddie kann da gar nichts dafür, er ist komplett unschuldig. Ja, er kann nichts dafür, dass es so ist, wie er ist, ja. Klar. Ja, das ist so. Ja, das ist Ja. Ja. Also, meine Damen, bitte, beherrscht euch ein bisschen. So, jetzt haben wir es da. Ah, schon wieder. Ah, jetzt bringen sie sogar noch irgendwelche Kinder rein. Toll. Ah, Leute, es langt. Ah, ich Leute, hock wieder in meinem bitte. Bötli. Ist jetzt einfach genug. Ah, jetzt auch noch die Wakako, die irgendetwas will. Zieh dir einen Anhang und geh zu der angegebenen Adresse. Dort übernimmst du ein Auto Oder von so. Sergei Karasinski. Damit fährst du dann zu den Tiger Claws. Ja. Nur mit dem Auto, nicht mit Sergei. Aha. Alles verstanden, Nicht mit Sergei. das hoffe ich doch. Mit, dann vielleicht mit weniger gay. Oh, was ein lustig, ey. Ich weiß. Oh, schade. Der ist noch da. Lüge. Langsam müde. Lüge. Also ich gehe jetzt dann raus hier. Lüge. Doch, doch. Lüge. Ich sag gleich Adi, Adi. No, Lüge. Niemand sagt da irgendwas. So. Echt? Ich schnurre aber schon die ganze Zeit. Aha, schon. Ist mir nicht aufgefallen. Entschuldigung. Ja, das ist jetzt immer so. Das ist nicht okay. Du, Ja? gehst du näher auf eine von deinen Welten oder wie siehst du es du? Was haben wir denn da? Ich denke schon. Ja, sonst bist du ja nachher arbeitslos, ne? Okay, dann gehen wir erstmal da hin. Zum Dirty Fritz im Lager. Ja, Dirty Fritz. Dirty Ja, Mann. Fritz im Lager. Der Dirty Fritz. So, und dann haben wir da noch eine Karte. Jetzt hier. Und ich muss da hin. Und dort kann ich dann schnell reisen. Und dann gehen wir zum Dirty Fred. Ja, da. Mal schauen, wie dirty der wirklich ist. Wenn er so richtig dirty ist, dann will er sicher Sex mit dem Charakter, den ich da erstellt habe, die Penisfrau. So, wir gehen da hin. Das ist ein bisschen das Nächste so. Penisfrau, Penisfrau, habe ein Penis da, bin aber auch ein Frau, bin ein Penisfrau. Oder sowas. Ja, ja. So, Kompost gefüttert. So. Ah, Oh ja, dann. so. Ich wollte noch Fenster machen. Ja, So. Mm, Da, jetzt schnell nein, da, holen, zwei da, Dick. nein, da über kann ich auch. Okay. Also. Hey. Au. Don't überfahre mir, ich bin Penisfrau, ich bin speziell, lass mich. So. An alle NCPD-Subunternehmer. Hinweis auf Verdacht auf organisiertes Verbrechen in der Goldsmith Street. Berichten zufolge Platz da für sind Scavenger Penisfrau. unter der Führung von Barry Alken Ja, vor. ist gut. Alken wird wegen Mordes Ja, und ich illegalen hab- Handels mit Cyberware gesucht. Ja, Die NC-Behörden bezahlen für die Neutralisierung von Alken und seinen Komplizen. Nee, ich bin am Retoursäckeln, muss nicht passieren. Ja. Ah, bin ich schon. Ich auch so. Korrigiere mich. So, muss nachladen. Lass. So. Au. Au. Heiß. Heiß, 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 heiß. Don't burn me, I don't like it. So. So. Hallo, irgendwo da muss. Ja, da ist noch etwas. So. Sehr gut. Okay, und weiter zum Dirty Fred. But maybe he gay. Maybe. I think he gay. So. Hoppa. Okay, so nicht. Alles klar. Dann da durch. Ja, das sieht so aus, als könnte man da irgendwie rauf und dann von. Ja, da. Schoderle. Ich tue mich verabschieden und wünsche allseits eine gute Nacht. Euch zwei Herren noch viel Spaß. Dankeschön. Schlaf gut, schlaf gut. Ja, danke. Ja, Angenehme gleichfalls, Nachtruhe. Und morgen nicht Sag- streng. Ja, gleichfalls. Gib mir Mühe, gib mir So Mühe. gut. Okay. Dann bis So. gleich wieder eins. Ja. Bis morgen. Schlafen Bis gut. morgen. Dau, dau. Gut. Tschüss zusammen. Ciao, ciao. Ciao, ciao zusammen. Dau, Eine dau. gute Nacht und bis dem nächsten Mal. Ja, Bis eh, morgen du auch. Abend. Schlafen gut. Oder morgen Dau, Abend, dau. wie auch immer. Ebenfalls. Merci, bis morgen. Ciao, ciao. Bussi, Ciao. Bis dann. Dau, dau. Komm ich vielleicht da rauf? Aber ich muss nach oben. Ah. Hier stimmt was nicht. Ach ja, stimmt hier etwas nicht? Ist das wahr? Entspricht das wirklich der Wahrheit? Oder denkst du das vielleicht nur? So. Ich höre was quietschen, dieser Gott. Eddie, hör auf quietschen. Eddie, beherrsch dich. Was ist das? Ich weiß es nicht. Ich will es, glaube ich, auch nicht wissen. Ah, verdammt. Ah, verdammt. Vielleicht da rauf. Habe ich gefunden. Ja. Gut. Den haben wir abgeschlossen. Wunderbar. Wieder ein bisschen Money, Money, Money. All we need is money, money, money. 'Cause I wanna have it. Und ich gebe es nicht aus. Ja. Hast du Money? Ah ja, weil ich es nicht ausgebe. Aha. Okay. So, was haben wir da noch? Schrott. Okay, gut. Dann, was haben wir noch? Journal. Und dann. So, Mox Lagerhalle betreten. Das sind nur 600 Meter. Das packen wir. So, jetzt müssen wir da aber erstmal noch ins Inventar hineinschauen. Ob wir da vielleicht mal irgendwas Besseres haben. So. Hä, was willst du? Ja gut, dann hauen wir da mal die rein. Für die brauche ich dann aber halt noch Munition so. Obwohl, warte kurz. Knarre haben wir da eigentlich noch eine bessere? Nö, okay. Easy. Dann haben wir da noch neue Schuhe. Super. Die kann man gerade zerlegen. Ha, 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 da, ha, da, ha, da. Oh nein, falsche Melodie. Was das? Looks ugly as fuck, mir egal. So, Oberkörper haben wir auch noch neue Sachen eingesammelt da. In dem Fall das da. Incoming message. Alter, ich sehe so beknackt aus, Mann. Hä, was? Wer? Ich sehe so beknackt aus. Ja, wenn es nur das ist. Ei, oi. Captain. Incoming message. So, bringt das da auch noch irgendwas? Ah, nein, das ist nur eine Bandage. Okay. Du da weiter ein bisschen deine Töne am Ausprobieren auf dem Soundboard. Ja? Alles auf Setsch. Gönn dir. Ja, ich muss mir dann eh bei Gelegenheit neue Klingeltöne suchen tun. Ja, eh, Gönnung, Alter, Gönnung. So, jetzt muss ich da mal schauen. Ja, das da nehmen wir. Ah, das habe ich ja schon genommen, ich Vollidiot. So, da. Gut, dann. Easy, easy. Ja, also dann powern wir uns da bei Schlägerei noch ein bisschen auf. So. Mit was fangen wir an? Bing, bang, puff. Ja, nehmen wir das da mal. So der KO-Schlag, Mann. So, obwohl, ich könnte mich jetzt eigentlich teleporterisieren. Von da hinten. Ah Mann, du lev ab, du lev ab. So. Da ist ein bisschen näher. Ja. Während oder was, ich konnte nicht lesen, dieser Tipp da. Robert Wilson, was Hey, willst V! du? Hörst du mich? Ja? Laut und deutlich, Skidel. schrei nicht so rum. Was gibt's? Ich mache einen kleinen Wettbewerb. Schießen, Preise und so. Also hier in der Anlage. Ah ja, Ja, das voll, das klingt hast doch du ja vorhin logisch. schon gesagt. Und? Bist du am Start? Ja, bla bla bla. Klar, bin dabei. Wann? Naja, jetzt. Wir warten auf dich. Bis gleich. So, mir befehlt da die Ampel wieder, dass ich laufen muss. Hallo, du mit deinem komisch generierenden Kleidung und Zwilling und what the fuck. So, da ein bisschen Fenster auf, muss man ein bisschen lüften. Ah. Ah, da liegt ja ein Toter. Das bin nicht ich gewesen. Das ist mal komisch. Tote rumliegen siehst und du es nicht gewesen bist. Kenn ich gar nicht so. Aha. Ja. So. Ah, cool. Auftan. Gebiet feindlich. Was für feindlich? Ich soll mich da mal heilen. So, schnell. Ach, dort hinten ist irgendwas los. Neutralisiere die Cyberpsychos und finde Hellkantos. Wer bist du? Wer bist du? Nicht zufälligerweise ein Doc? Regina schickt mich. Ne, blöderweise bin ich kein Doktor. Du wirst verrecken, das kann ich nicht verhindern. Sie ist immer auf dem Laufenden. Nice Hösli so. Interessant glänzend. So. Ich suche Herr Hal. Cantos. Wo ist er? Weiß nicht. Wahrscheinlich unten. Hab ihm gesagt, er soll sich verstecken. Was ist denn hier passiert? Hell sollte ein BD für uns entschlüsseln. Hat er auch. Das ist schief gegangen, hä? Zumindest meinte er das. Ging voll in die Hose. Ja, nein, ne? Als Annie eingetaucht ist, hab sie noch nie so schreien hören. Sie ist ausgerastet und kannst dir den Rest vorstellen. Nein. Mein Vorstellungsvermögen ist nicht so toll. Erzähl mir mehr. Also ich muss mich um den Cyberpsycho Dieser Cyberpsycho. Ich muss was unternehmen. Ja, das habe ich jetzt gerade gesagt. Bring sie um. Wenn du weißt wie, verlink dich mit ihr. Durch unser LocalNet. Um was von ihrem Chrom auszuschalten. Bex, du kannst dich mit ihr verlinken. Sie ist in der Nähe. Schlag zuerst zu. Okay. Dieser Cyberpsycho. Ich muss was unternehmen. Ja, bring sie um. Wenn du weißt wie, verlink dich mit ihr. Gerade gesagt, Durch so. unser LocalNet. Um was von ihrem Chrom auszuschalten. Bex, Muss ich das zuerst machen und dann nachher wieder zu dir kommen, oder was? mit ihr verlinken. Sie ist in der Nähe. Schlag zuerst zu. So. So. Okay, wir haben da Kameras, die wir können durchswitchen können. Ich weiß, du bist hier. So. Hey! Wo rennst du schon? Maximal. Mal schauen, was passiert. Aha. Machen wir mal. Juckt sie nicht, okay. Ja gut, aber wie es aussieht, bringt uns das dann nicht viel so. Was haben wir da? Ah cool, etwas zum Rumklettern. Yeah. Sonst aber nichts da. Hä? Doch, das da. Ups, und dort ist ein Karton kaputt gegangen. Sorry. Ich weiss auch nicht ganz, wo ich stecke. Aber keine Angst, ich bin bald bei dir und dann können wir battlen. So, aber ich nehme da noch Inventar und dann anstatt da mein Pistol nehme ich doch da mal noch mein Katana mit. Oder Machete. Auch schön. Ja, komm, hauen wir mal die rein, schauen wir mal, oder? Ist zwar nicht tödlich, aber vielleicht, wenn man genug oft drauf prügelt, sollte das eigentlich schon gehen. Und für was bin ich jetzt da oben? Irgendwo in der Decke stecke ich, lass mich! Hab doch auch keine Ahnung. Ich weiß es nicht, Bro. Ich weiß es wirklich nicht. What happened? Hä? Okay, egal. Euro Dorar! Ich habe Dorar. Da, im Käfig, ich stecke. Blöderweise. Das da habe ich jetzt nicht wollen. So. Ach so, that happened. Ich bin schwer. Ah, sag doch das. Inventar. Dann. Da haben wir sicher Sachen, die wir nicht brauchen. Da. Wow. Den muss ich aufpowern, ja. Cool. Ja, das da zum Beispiel. Zerlegen. Wunderbar, jetzt sind wir schon wieder nicht mehr schwer. Gut. Wo steckst du? Ah, wo? Tja, gute Frage. 10 Punkte für Gryffindor. Ich kann dich riechen. Ich weiß, du bist hier. So, aber Leute, bevor ich jetzt da einfach so Green Jay-like auf sie draufstürme und dann wieder Green Jay-like verrecken, machen wir da mal speichern. So. Gut, jetzt können wir los. Bam, bam. Bam, bam, bam. Oh, die hat Mantis Klinge, Alter. Die hat Mantis Klinge. Geiler Shit. Ist aber tot. Gut, das ist nicht so schwer gewesen. Easy. Ha, jetzt muss ich die andere Overture gar nicht upgraden, weil ich habe jetzt da gerade eine bekommen. Gut, dann wechseln wir da mal. Ja, dann müssen wir die Sniper einwechseln. So. Okay. Mindestlevel 12 hat die. Doof. Cool. So. Ja. So. Okidok. Aha. Knock knock. Hal? Who's there? Lebst du? Me. I kill you. Nicht so leicht. Hast du die sich überhaupt erledigt? Ja. Hab ich. Du kannst rauskommen. Endlich. Ich dachte schon, ich ersticke hier. Kennst du das, wenn du morgens aufwachst und denkst, heute wird ein Scheißtag, an dem nichts läuft, wie es laufen soll? Ja, eh. Heute war einer dieser Tage. Ich hätte im Bett bleiben sollen. Das andere Mädchen da oben. Sie lebt. Aber sie sieht mies aus. Blutet viel. Kannst du sie wieder zusammenflicken? Ich nichts. Aber Regina wird jemanden schicken. Wird schon alles. Okay. Warum ist das Mädchen durchgeknallt? Warum kriegen Leute Cyberpsychosen? Weiß kein Arsch. Und es will auch keiner rausfinden. Ja gut, in dem Fall. Gut, mein Job wäre damit erledigt. Bis zum nächsten Mal. Hoffe nicht, dass es ein nächstes Mal gibt. Ja, eh. Same. Ist da noch was drin? Nö. Okidok. Sehr schön. Hal ist super glücklich und kriegt sich gar nicht mehr ein. Schwärmt total von dir. Sowas spricht sich schnell rum wie Auftrag abgehakt. Ja, eh, immer doch, oder? Das war wieder zu viel gewesen. Inventar. Gut, dann hauen wir die da mal raus. So, okay. Okay. Ich denke, dort kommt gerade noch etwas, aber nicht. Dann schauen wir da nochmal ins Journal rein. Was haben wir denn da noch zu machen? Das da. Ah, ups, muss auch noch mit Viereckli markieren. Da, so. Nein, nicht das da. Das da. So. Gut. Ups, das habe ich nicht wollen, aber ja. Jetzt muss ich auf der Karte noch schnell schauen, wo der Reisepunkt ist. Da. So. Dann gehe ich da hier reisen und dann können wir da über. Was ist das da? Ah. Ach so. Das ist die da. Begib dich zum Afterlife. Begib dich zum Mega-Gebäude. Ja, Mann. So. Okay, gut, da machen wir nachher gleich weiter. Ich muss jetzt erst mal Pipi machen. Uppa. So, da alles auf die Seite räumen. Gut. Bis grad. Bis grad. Hallo Bummeli. Hallo Bummeli. Hallo meine Bub. Hallo. So, hallo. Hallihallöle. Gut, also jetzt muss ich den Sergei treffen. Ha? Das tönt aber schon ziemlich gay. So, hallo. Da. Gut, dann dahin. Rante, rampante, rante, rampante. Hey, oh, hey, oh. Und es lädt. Wunderbar, wunderbar. So. Hab geladen. Und so, ich bin da gerade noch das Dings am Auspacken. So. So, gut. Hat die Hände wieder frei, wir können weitermachen. So, also. Sehr schwul, wo bist So. Bist du sehr schwul? Was? Ja, sehr gay. Wakako schickt mich. Wakako schickt mich. Ah, mein Ritter ohne Furcht und Tadel. Ich Ritter. heiße Sergei. Wie? Aber Penis, aber ich bin eine Oh, Frau. Dann nenn mich einfach S. Ich habe ein kleines Geschenk für die Tigers in der Garage. Wie hast du die Tiger Claws verärgert? Ah, das war nur ein kleines Missverständnis. Klar. Klein. Da war dieser Typ. Verständnis, Sah Miss. normal aus. Bart, braune Schuhe, nichts Besonderes. Hatte auch einen kleinen Hund. Gospodi, welcher Killer läuft mit dem Köter rum? War das Missverständnis, dass du ihn umgebracht hast? Schlimmer, viel schlimmer. Bah, hab schon zu viel gesagt. Für einen in deiner Lage bist du aber ziemlich ruhig. Ah, naja, ich bin auf der Zielgeraden, weißt du? Eine Base entfernt von der Freiheit. Und du glaubst, die Tiger Claws nehmen dein Geschenk an? Ich weiß es. Wir Russen haben einen feinen Spiersinn für solche Dinge. Du bist nur die Botin. Aha. Okay, ja gut, dann geben wir Koordinaten da raus. Also gut, gib mir die Koordinaten. Klar, Moment. Ich öffne die Tür zur Garage. Öffnet auch von innen, zur Sicherheit. Der Wagen ist das Geschenk? Ist nicht einfach nur ein Wagen, aber grob gesagt, ja. Fahr ihn einfach dorthin und die erledigen den Rest. Okay. Und vermassel das nicht! Ich verlass mich auf dich! Schnauze. Fick mich nicht an, sehr schwul. So. Oh. Hübsch. Hübsch, hübsch. Goldiges Auto. Warte mal. Er hat gesagt, das Auto ist das Geschenk und es ist nicht nur ein Auto. Also ich muss ihn im Licht sehen, aber im Moment tippe ich mal darauf, dass der Wagen aus Gold besteht. So, was haben wir denn da? Cool, cool. Atmungs- und thermoaktive Midori Jogginghose. Tönt gut. Interessant. So, so. Oh, du bist nicht er. Gott sei Dank. Oh, what Schnell, the Lass fuck? mich raus, bevor er kommt. Ungewöhnlich für ein Geschenk. Wie bitte? Du sollst mein Geschenk sein. Eine Überraschung von einem gewissen Sergei. Was erzählst du denn da? Du weißt schon, wie so ein Riesenkuchen. Nur sehe ich keinen. Nur eine Menge Blut. Wer bist du? Alex Pushkin, Senior Assistant für Qualitätssicherung bei Biotechnica. Wieso legt sich ein Konzern-QA-Typ mit den Tiger Claws an? Okay. Du arbeitest für die Tiger Claws? Hab denen gesagt, ich lehne ihr Angebot ab. Tja. Sieht aus, als wäre dein Schicksal besiegelt, Bro. Wir machen den Kofferraum wieder zu. Du bleibst da drin. Sorry, Kumpel, aber Aber das war's für dich. Scheiße gelaufen. Okay, gut. Meine erste Meinung ist wohl nicht korrekt gewesen. So, der Dude im Kofferraum ist das Geschenk. Alles klar. Ja, und ich werde da gar. What the? Was ist? Entschuldigung, habe ich jetzt eure Kisten kaputt gemacht? Sorry. Okay. Ja, das zeigt mal wieder, wie gut doch das Game programmiert ist. Yep. Ah, Mann. Schön, schön. So, haben wir da noch etwas? Ja, da hinten. So, das ist schön. Verschlossen, diese Tür. So. Da haben wir wieder zu viel Zeug dabei. Müssen wir nachher mal wieder ein bisschen etwas kaputt machen. Gut. Okidok. So, Inventar. Dann, wir haben neue Hosen. Ja, es braucht aber einen höheren Level. Doof. Doof, doof, doof. Okay. Nein, ich muss gleich ins Inventar, um da irgendwas wieder zu zerstören. So. Ja gut, dann können wir die da zerstören. So. Weil wir haben da ja die gute Version von dem. So. Das reicht uns. Aha, da könnte ich nochmal den Kofferraum auftun, aber nö, nö. Nein, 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 der Dude bleibt jetzt dort drin. Ich meine, wir sind da ja die böse Konzernschlampe, also von dem her, Alter, wir sind uns daran gewöhnt, dass ein Auftrag ausgeführt wird, ohne grosse Fragen zu stellen. Es ist nicht unser Problem. Hm? Hm, okay. Aha. Ha. Das fände ich aber wiederum cool, wenn sie es jetzt wirklich würden anbringen, so wie jetzt da der Nachrichtensprecher sagt, dass wir, also es sind ja jetzt ja am Probieren, ausgestorbene Tiere künstlich wieder ins Leben zu rufen, sozusagen. Also, dass man sie künstlich neu erschafft. Das sind sie jetzt am Probieren mit Mammut. Okay. Sie haben so ein Wollhaar-Mammut gefunden, ein Baby, das einen guten Zustand hat noch. Es war irgendwie im Eis eingefroren gewesen, aber tipptopp Zustand. Und dort haben sie dann auch geschafft, eben wirklich DNS und so alles rauszubringen, dass sie komplett können, das Mammut eigentlich analysieren und schauen, wie das gemacht ist, dass sie es können neu bauen können. Ah, muss da wieder hinterher fahren. Bring So. ihn nach hinten. Und ganz ehrlich, das finde ich cool. Weil so kann man, also natürlich wird es halt auch, man muss schauen, dass es nicht da grosse ökologische, dass es nicht irgendwie ein Problem gibt mit der jetzigen Flora und Fauna, die wir haben, so, dass die sich da können anpassen können. Aber wenn das alles geregelt ist, so, dann finde ich das eine sehr gute Idee. So verhindert man halt größtenteils Aussterben von Tieren, was auch jetzt gerade nicht so schlecht ist, dass jetzt auch viele Arten gibt, wo zum Beispiel so irgend so eine Berglöwenart so. Die sind hure wählerisch, die Weibli, was so Paarung anbelangt. Und es gibt halt nur noch so wenig davon, dass die sich so selten treffen. Und wenn es dann noch zu wählerisch sind, um das Männchen zu nehmen, dann wird nichts mehr draus. Und zum so Sachen verhindern, ist das gar nicht schlecht, so genetisch angezüchtete Tiere. Halt aus Bauteil von jetzigen Tieren und Bauteil von ausgestorbenen Tieren so eine Art Mutationsviech zu machen, wo dann halt aber gleich wieder aussieht wie früher. So. Tsch, schön. Wieso nicht, oder? Wieso nicht? Allerdings gut, da wird es jetzt so nur auf Bestellung und so, also sind die da nur zum Ausstellen gedacht. Aber bei uns jetzt so Real-Wissenschaftler da, so echtes Leben und so, ja Leute, das gibt's tatsächlich. Die machen das eher, um da halt wirklich das Aussterben von einigen Tierarten zu verhindern und die anderen einfach wild wieder auf die Welt bringen und nicht da halt nur für die Zoo und so Sachen. So, gut. Jetzt machen wir da weiter mit Spiel. Außen steigen. Sehr gut. Hast du was für uns? Yes, Sir. Sergei lässt grüßen. Blöder Clown. Lauf zu Schuh und sag ihm, das Paket ist da. Also, das war's? Sergei und ihr seid quitt? Nicht dein Bier. Du wirst ja nicht mehr gebraucht. Okay. Alles klar, verlasse das Gebiet. Gut. So. Ist gemacht. Du stellst keine unnötigen Fragen, wie. Nö, Du ich machst stelle wirklich einfach, keine was man unnötige dir Fragen. Ja, sicher. Das weiß ich zu schätzen. Und deshalb belohne ich es auch. Oh, cool. Auftrag erledigt. Dankeschön. Easy, haben wir wieder ein bisschen mehr Cash bekommen. Schön, schön. Gefällt mir. Gut. Jo, Dutzend, was geht? Irgendwelche besonderen Waffen im Umlauf? Die Sword 22. Jemand hat eine ganze Ladung auf dem Schwarzmarkt vertickt. Gefährliche Tech. Ein Schuss und du bist tot. Huh. Cool, cool. Zeig mal, was du verkaufst. Neue Kundschaft? Willkommen. Willkommen. Ja, Sali, Sali. Puh. Braucht mehr Street Cred. Aber wie viel? Genozid. Okay. Ja, wir haben da nichts, was wir wirklich brauchen können. So, da mal schauen, was ist das da? Mhm. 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 Und dann noch Scopes und so. Okay. Oh, ist jetzt nichts Besonderes da. Oh, was ist das da? Sieht cool aus. Mhm. Nice, nice. Ja, voll da können wir mal verkaufen so. Und dann aber wieder bei ihm hineinschauen. Ja, von denen kann ich keins nehmen. Easy. Da. Nicht tödlich, lame, okay. Okay. Ah nein, warte. Zeig mal, was ich du muss auch verkaufst. noch Sachen verkaufen. Kundschaft? Willkommen. Willkommen. So, und zwar, das ist ja alles ein bisschen unnötig da. Also da die Special-Waffen behalten wir, die tun wir dann mal noch bei mir in Dings rein, in Lagerbereich, keine Ahnung, wie das wieder heißt, egal. Und dann die anderen können wir ja verkaufen, die, die schwächer sind. So, die da zum Beispiel verkaufen, die da auch, die auch, die auch. Und die auch, die auch. So, gut. Okidok. So, sind wir schon mal ein bisschen leichter. Dann da so. Gut, Türmli und so. Nice. So, okay. So. Edi, was geht bei dir so? Ich gehe jetzt ins Nether ein bisschen farmen. Ah, läuft, läuft, chillig. Nether farmen, immer gut. Ich muss da noch ein bisschen Netherschrott haben. Wie? Dass ich da Hast du reden? Das ist wichtig. Netherite-Rüstung kann machen. Was ist wichtig? Ah, Ich habe ja, vielleicht ja. eine Lösung für unser gemeinsames Problem. Okay. Ich habe Kontakt zu einem alten Freund von Arasaka aufgenommen. Na dann, good luck, Er Bro. ist gerade hier in Night City und kennt einige ziemlich einflussreiche Leute. Alter Freund, einflussreiche Leute. Warum so geheimnisvoll? Komm zum Punkt. Ich habe Oh, dir mal cool. gesagt, ich würde an viele Türen klopfen, wenn es sein muss. Wir können uns treffen. Du, ich und der besagte Freund. Du sagst ihm, was du mir gesagt hast. Das heißt, du Was hast an die wirklich im besagten Konpeki Türen Plaza geklopft. passiert ist. Es wird schwer sein, alles ihn klar. zu überzeugen. Aber es wäre ein Anfang. Na gut. Wo und wann treffen wir uns? Japantown. Wenn's dunkel ist. Ich schick dir den genauen Standort. Wir sehen uns dort. Alles klar. So. Gut. So. Piss dich, du Spinner. Ja, okay, nein, aber gegen den Takemura haben wir ja nichts. So, da, zu dem sind wir nicht gemein. So. Also. Gut. Haben wir ihn ein bisschen aufgeregt, hä? Mir doch gleich, soll man ja nicht zum Bockmist schreiben, man kann froh sein, dass ich ihn nicht beleidigt habe. So, also. Dann. Genau, da habe ich will hin. Journal. So. Was ist das? Ah, Takemura, Afterlife. Gut, gut. Dann, das sind die Fahrzeuge und so. Aha. Yaiba Kusanagi. Aha. Ja, nein, die Sachen interessieren uns eigentlich ja noch nicht so wirklich. Autos können wir uns dann mal alle noch kaufen, aber für das brauchen wir dann halt natürlich viel Kohle und das machen wir erst später. Weil das Geld, das ich jetzt habe, will ich nicht für Fahrzeuge ausgeben. Wir haben das Fahrzeug, das passt. So, und dann Shoot to Thrill. So. Dann haben wir noch das da, aber das ist halt so ein bisschen Nebenstory-mäßig so. Die sind alle noch ein bisschen schwer, die Python. Psycho-Killer auch. Ja gut. Dann machen wir das da. So. Gut. So. Gehen wir zu Wilsons Schießstand. Diese gute See. Und hast schon eine Netherite-Rüstung? Nein, ich muss zuerst mal das Netherite selber go farmen. Okay. Hast du jetzt eine? So eine Stürmerei. Ja, okay. Aber man kennt ja nicht anders. Ah ja, gell, eben. Und wir wissen ja, ich mache nur Witz. Ich weiss, das braucht ein bisschen länger, aber jetzt solltest du sie abbauen. Fast. Okay, gut. Bin zufrieden. Ich frage dich nicht mehr oft, keine Angst. Nicht mehr oft, ja, ist gut. Alles klar. Jetzt dürfte schon etwa fertig sein. Ja. Oh! Geiles Sieg, wirklich. So, wir sind mittlerweile auf 2 Zuschauer. Grüezi miteinander. Salut zusammen. Und dann, wenn wir jetzt da hinten. Ja, das mit dem... Toll, jetzt hängt's bei mir wieder. Läuft. Gut, jetzt geht's wieder. Der Bull, der da hinten war, der depressive Ex-Bull da, der hat sich wieder umgebracht. Ich weiß nicht, ob ich das verhindern kann. Also, ich habe jetzt wirklich nur, glaube 2 Stunden gewartet und in diesen 2 Stunden hat er sich schon umgebracht. So, hey, Willi, geht gleich los. Wenn du noch mal schiffen musst oder so, mach's jetzt. Okay. Inventar. So, jetzt können wir die da wechseln und zwar zu etwas, wo... Ups. Zu etwas, wo zielgenau schießt. Und dann nehmen wir am besten... Ja, aber die schießt nicht so schnell, das ist blöd. Aha. Dir oder dir? Welche schießt schneller? Wo sehe ich das? Aufladezeit, das ist schon mal nicht gut. Da, bei der steht nichts von wegen Aufladezeit. Also nehmen wir die. Gut, dann haben wir da noch. Was macht der? Mhm. Nein, der will nicht da drauf klatschen. So. Dann können wir mal loslegen. So. Hat Hat halt eben ein bisschen mehr Schuss auch als da, der Dings da, Bums da. Bisschen weggetreten, ne? Ich Na los, bei dir sag noch- was. Warte, bin gleich Moment zurück. noch. So, ich kann mir da noch irgend... Nein, du bist ja der Waffenverkäufer. From the very first stages of food production, we bring you Was war dir da? bio quality Was war that even das? Mother Nature Entschuldigung. Ich kann nur wollen kurz das Gleiche anschauen, sorry. And let your tongue be amazed. All through. Ja, das haben sie anscheinend nicht so gern, die Bullen. So. Wie aufmerksam von dir. So, Die kann Party losgehen. kann losgehen. Naja, Obwohl, erstmal nein, musst du Leute, dich- wartet noch, genau. Erstmal muss ich noch... Ja, Mann, erstmal muss ich noch smoken. Yeah. Hey, Kusanagi Banzai! In der Anlage So. aufstellen. Also, hopp, hopp. Ja, ich gehe mich mal aufstellen, hopp hopp. So. Ja, ich komme jetzt mal über ins Nether. Yeah. Gönn dir Nether, gönn dir. So, wie viele sind da? Nur sechs? Nehmen wir mal mit, oder? Meine Fresse. Na, was soll's? Die Regeln sind einfach, okay? Ein Ziel taucht auf, ihr schießt drauf. Ganz egal auf welches. Ballert ruhig auf das vom Nachbarn. Der mit den meisten Treffern an den Zielen gewinnt. Ah Easy. ja, nur Kleinkalibriges. Wehe, ihr spielt hier den Macker und holt eure Sturmwummen und Raketenschleudern raus, verstanden? Nö. Der erste Preis ist eine Pistole. Aber eine echt gute. Absolutes Hammerteil, ich schwöre. Aber genug gelabert. Da wird man ja bekloppt. Easy. Bereit? 3, 2. Hey, was soll der Scheiß? Mann, was willst du mit der doppelläufigen? Nur Kleinkaliber. Das ist Meine gar kein Pistole ist wohl in der Doppelläufige, anderen Bro. Jacke. Und darum benutzt Ich hätte nur man ein einen Lauf. Halfter. Ein Halfter! Und jetzt mach einen Abgang, Mann! Sofort! Hey, entspann dich, Chung. Einfach mal chillaxen. Bin ja schon weg. Perlen vor die Säulen. So ein Scheiß. Na gut. 3, So. 2, 1. Aufs Ziel, Lee. Schieß aufs Ziel, nicht die Wand. Ja, mach ich doch. Chill der Leben. Sieht gut aus, Rudy. Haus sie weg. So. Halbzeit, Lee. Streng dich mal ein bisschen an. Ja, I know. Was war das für ein Mist, Lisa? Brille vergessen? 15 Sekunden. Zieh's durch, Lee. Ja, chill der Leben, chill der Leben. Ah, geht doch nichts über den Geruch von rauchenden Colts. Stopp, Leute! So. Ende! Wir sind fertig. Erster Platz, Rudy. Zweiter, V. Ihr restlichen Schielaugen könnt euch verpissen. Ich weiss Na nicht, los, was ich für eine verschwindet! Waffe soll benutzen da, dass ich das mal schaffe. Hey, alles klar? Stimmt irgendwas nicht? Nichts ist okay. Gar nichts. Der Wettbewerb hat nichts gebracht. Hab kein bisschen verkauft. Dann solltest du deine Kunden vielleicht nicht als Schielaugen bezeichnen. Vielleicht, aber... Shit! Ein Schießeisen muss man respektieren. Wer nicht schießen kann, soll's lassen. Mach's gut, wie. Man sieht sich. Ja, aber recht hast schon, Digi. Recht hast schon. So. Gut. Dann. Das da, sprich mit Misty. Warte mal, ich wieder zurück. Da hinten müsste es irgendwo durchgehen. Zum Schnellreisepunkt, genau. Schön. Aber erstmal da Zeug anblicken. So. Gut, Lager öffnen. Und dann. Ja, das Zeug da braucht man gerade noch nicht. So. Gut. Kann man ja mal noch über tun. Den Müll da kann man verkaufen. Das kann man auch noch da lassen. So. Okay. Gut, der Rest ist egal. Easy. So. Raus. Ja, ich bin da gar nicht rumgelaufen. Was hat's da eigentlich so? Du steckst tief in der Scheiße! Hast du? So. Was für ein schrecklicher Ort! Danke! Bitte gern. So, den ausnehmen, habe ich vergessen. Easy. Hallo, kann man mit dir noch reden? Hey, warte! Nö, okay. Tja dann. So, haben wir da sonst noch? Ah, da ist einfach zu. Fies. Okay. Gemein. So, da hinten ist nichts passiert, nichts passiert. So, dann dadurch geht's auch nicht. Okay. Da hinten noch etwas. Lift. Aha, okay. So, ihren Müll da wieder aufgenommen. Ja, cool, Verkaufsautomat. Dann machen wir noch da kurz Inventar. Nein, Rucksack, genau. Und haben wir da irgendwie viel zum Auseinandernehmen? Nö. Okay. Dann einfach Teile verkaufen. So. Wo haben wir die? Da, glaub. Nein. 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 Ja. Da. Aufscrollen. So. Die da verkaufen. Gerade alle bestätigen. Und Gut. Easy. Läuft. Und dann gehen wir da. Ziel auswählen. Dann schauen wir mal, wo ist Klein Misty. Da hinten. Relativ in der Nähe. Cool. Ja, jo, so läuft das. Und, hast du jetzt deine Rüstung? Fast. Fast, okay, immerhin, immerhin. Wie viel fehlt denn noch? Noch Eine. Ah, okay. Denkt noch eine der Weit so. Oh, ich habe noch gar keine. Ich muss zuerst mal suchen. Ah, wie viel brauchst du? Zwei? Ja, das braucht x Netheriten. Das braucht sehr, sehr viel. Ach so. Okay. Ja, scheiße. Ich denke, das ist so voll easy peasy. Ei, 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 ei. Aber dafür hast du nachher eine Fatzenrüstung. Also. Ja. Nice, nice. Ist das noch irgendwie etwas? Aha, weiter oben. Okay. Kann man da rauf? Dach. Easy. Easy, easy. Take it easy. Ja. Aha. So dunkel, krass. So. Ah. Cool. Ah. Da hat's noch etwas zum Einsammeln, okay. Läuft. Da haben wir schon alles mitgenommen. Da geht's tief runter. So, da gibt's da nichts mehr Interessantes. Es ist plötzlich voll hell da drin. The fuck? Vorher ist doch stockdunkel. Ah, eben, jetzt wird's wieder dunkel. Spiel checkt selber nicht, was es soll machen. Hm. Hä? Ist dunkel? Ist hell? Ich weiß es nicht. Bin überfordert. Hast du Angst vor Dunkel? Maybe. Maybe. Dunkel ist böse. Aha. Sehr dunkel böse. Ding Dong. Ja, ich weiß, es ist nicht okay, eine Tür aufzutun und Ding Dong rufen und einfach reinlaufen. So läuft das eigentlich nicht. Aber trotzdem, Ding Dong, ich bin da. Aha. Ding Dong, Ding Dong, wer läutet an der Tür? Ich habe ein seltsames Bild auf der Straße gesehen. Könnte deine Baustelle sein. Wie sah's denn aus? Hier, ich habe einen Scan gemacht. Tarot. Das große Arkanum. Das Zeichen einer höheren Macht. Aha. Arkanum? Was? Was denn das? Das große Arkanum? Was soll das sein? Das große Geheimnis, arkanes Wissen in Symbolform, eine Station auf der Reise deines Lebens. Sowas in der Art. Wie auch immer. Soll das heißen, irgendeine höhere Macht spricht durch Tarotkarten mit mir? Oder mit Silverhand. Oder euch beiden. Ihr seid momentan eine echt harmonische Einheit. Mhm. Wäre schön, wenn diese höhere Macht etwas genauer werden könnte. Die Welt ist ein Labyrinth der Illusionen. Das Licht leuchtet nur selten an das Gefängnis unserer weltlichen Existenz. Na, fabelhaft. Großartig. Existenz. Und was will mir diese unbekannte Macht mit ihren rätselhaften Zeichen sagen? Tarot ist ein Weg. Du solltest ihn beschreiten und nach weiteren Zeichen suchen. Aha. Also, ich weiß immer noch nicht, was mir das alles bringen soll. Such nach weiteren Bildern. Es muss eine Verbindung zu den Orten geben, wo du sie findest. Denk über das nach, was du siehst. Ich glaube, sie sollen dir den Weg zur Wahrheit weisen. Die Wahrheit zu finden, steht ziemlich weit unten auf meiner Liste. Bald wirst du dich entscheiden müssen, welchen Weg du nehmen sollst. Dann wirst du alles verstehen. Ich weiß nicht. Komm zurück, wenn du mehr gefunden hast. Ich werde dir helfen, die Bilder zu entschlüsseln. Mhm. Okay. Willst du? Stehst du etwa auf die? Ihre Körper altern niemals. Und achtet auf ihre Augen, kalt und tot. Ihr Grundsehen existiert nur als Deckung für ihren schrägen Lebenswandel. Oh, besser gesagt, Totenwandel. Ich sag's euch, Saburo ist nicht wirklich tot. Er weilt ungestört in der Familiengruft. Labt sich am Blut seiner Diener und am... Ja, okay. Aber Saburo ist wirklich tot. Vertrau mir, ich weiß es. Welche Überzeugung! Du hast seinen Tod mit eigenen Augen gesehen? Naja, also eigentlich... Nein, habe ich nicht. Ah, siehst du? Doch wie, fragt ihr, können Sterbliche zu Monstern werden, die dem Tod trotzen? Mit Hilfe der Techno-Nekromanten von Alpha Centauri. Es war ihr Blut, das Saburo Arasaka trank, um sich in diese Teufelsbrut zu verwandeln. Gary, verrat doch keine Arasaka-Geheimnisse. Die finden dich. Na und? Die Saat ist ausgebracht. Die Wahrheit wird Wurzeln schlagen und uns aus den Fängen der Eindringlinge befreien. Ich kenne dich. Du kommst oft hier lang. Du hast die Wahrheit erkannt, das sehe ich in deinen Augen. Lässt du mir eine kleine Spende da, damit ich meine Mission fortsetzen kann? Weißt du was? Schau da, ich habe gerade so viel Geld, du kommst gute Arbeit. Über. Nimm das, um Night City wach zu rütteln. So. Danke für deinen Beitrag. Ich wusste gleich, du bist ein Jünger der Wahrheit. Ja, sicher, sicher. Gern noch. Gern. Radiowellen bringen euch die Wahrheit. Sollen die mit Ohren zuhören und die mit Augen sehen. Erzähl mir mehr. Der Schiff verbirgt sich genau über unseren Köpfen. Haltet euch bereit, denn sie kommen. Ja was, ihres Mutterschiff ist direkt über unseren Köpfen. Ja, wir halten uns bereit. Sie werden kommen, keine Angst. Akzeptiert die Wahrheit, ehe es zu spät ist. Ich akzeptiere die Wahrheit, Gary, der Prophet. Ich akzeptiere sie. Wenn ihr ihre Existenz wesentlich leugnet, haben sie schon gewonnen. Ich leugne ihre Existenz doch nicht. Das würde ich nie machen. Radiowellen Gary. Euch die Wahrheit. Sollen die mit Ohren zuhören? Ja, Mann. Okay, ist gut. Lust auf den Fick? What the fuck? So. Was geht da ab? Ach. Okay, was passiert, wenn ich den jetzt einfach umbringe? Ich tue kurz abspeichern da. So. Oh shit! Der hat viel Leben. Das mit der einfach umbringen schnell wird, glaube ich, nicht so etwas. Ein paar Mal drauf. So, und dann sind wir da langsam weg. So. Ja. Ja. Ah, okay, interessant. So, Spiel laden. Da, Quick Save. Gut. Ja, Leute, genau darum speichert man ab, bevor man so etwas macht. Ah, das mag ich eben so an Spiel. Das ist so der Unterschied zum echten Leben. Im Spiel gibt's kein Was wäre wenn. Mach einfach! Probier aus, schau's dir an. Frag nicht, mach. Das ist angenehm. Wünschte ich mir amig im echten Leben auch so einen Ladebutton, Alter. Gell, Eddie? Ja, klar, auf jeden Fall. Nee, Wäre manchmal schon von Vorteil. absolut, absolut. So, gut. Alles wieder in Ordnung, nichts passiert so. Und dann... Das ist wieder der. Dann würde ich sagen, machen wir jetzt mal weiter mit der Hauptstory. So, da nämlich. Mega-Gebäude H8. So. Ist da der Schnellreisepunkt gewesen? I can't remember. Please help me, Karte. Please help me. So, 60 Meter dort drüber. Da. Oder so. Ja, Mann. So, Megagebäude H8. Dieser ja auch gut, dieser. Tut kratzt ein Ton, aber ist gut, dieser. So. Ich bin doch da, wo ist das Problem? So, jetzt ist gegangen. Gut. Überall die Hochhäuser, Alter. Moment, bevor wir jetzt reingehen, ich will mal da raus machen, die Stadt anschauen. Alter, schau dir das an. Überall so riesige Hochhäuser. Fett geil, Alter, fett geil. Ich fühl's. Apropos Hochhäuser, ihr kennt ihr den? Stehen zwei Hochhäuser miteinander in der Stadt, sagt das eine zum anderen, hey, musst keine Angst haben, Alter. Ich habe ein Joghurt im Sack. Ja, Mann. Voll. Und dann gehen wir da mal wieder rauf und gehen zu Madame Evelyn. Hey Leute, da fehlt irgendwie so ein Lift. Ey! Ey! Oh oh. So wie ich das sehe, wirst du hier entweder flachgelegt oder Alter! Worauf wetten wir? Zum Glück hat's da so einen fetten Teil, Mann. Wenn da jetzt nicht so ein fetter Weg da dazwischen wäre, so eine fette Schwelle, dann wäre ich jetzt voll vom Lift zerquetscht worden. Weil es buggy war und es mir keine Lifttüre angezeigt hat, bin ich einfach reingelaufen. So. Er muss in die Clouds. Was ist mir diesmal entgangen? Sag schon. Die Braindance-Puppe verbirgt was. Kein Zufall, dass wir schon zwei Tiger Claws gesehen haben. Das Haus gehört sicher denen. Arasaka und die Tiger Claws stecken unter einer Decke. Interessant. Jeder Konzern hat Dreck am Stecken, aber die Straße hat eigene Gesetze. Die sind Abschaum. Gangs machen die Drecksarbeit, damit kein Anzug schmutzig wird. Überrascht dich das? Nö. Nein. Ich meine, wenn Evelyn verschwinden will, besonders vor Arasaka, braucht sie was Besseres. Die ganze Scheißsituation stinkt gewaltig, wenn du mich fragst. Komm, wir hauen ab. Da hat aber jemand gute Laune. Man wird schließlich nicht jeden Tag von einer Halbhirntoten auf eine Nuttenjagd in den Puff mitgeschleift. Also ich hab richtig Spaß. Ja, eh. Du glaubst, Judy hat gelogen? Warum? Nenn es einfach Intuition, wie. Schon mal davon gehört? Ah, verstehe. Du hast also keine Ahnung. Sag das doch gleich. Ja, gut. Shit, weg. Okay. So. Gut. Also, ab ins Clouds. Jo, Skittle. Willkommen im Clouds. Hallo. Wo wir genau wissen, wonach Sie suchen. Bitte verbinden Sie sich mit dem Terminal. Natürlich. Ah. Dir ist klar, dass Direct Links nicht sicher sind, oder? Die Malware könnte direkt in meinen Kern vordringen. Und ich sitze dann auf den Ripper-Kosten. Wir brauchen Ihre Kerndaten, um Ihre Puppe zu finden. Also einen biometrischen Scan? Genau. Falls etwas schief geht, können Sie Beschwerde einreichen. Aber das ist noch nie passiert. Okay, dann mal los. Hierbei handelt es sich um eine Live-Sitzung. Es kann also Unerwartetes passieren. Hören Sie aber nicht gleich auf. Ihnen könnte etwas Wunderbares entgehen. Falls Sie für das, was auf Sie zukommt, nicht bereit sind, können Sie jederzeit abbrechen. Okay. Wie lautet Ihr Safe Word? Samurai. Samurai. Und gespeichert. Aber mein Bitte Safe warten Sie Word einen lautet Moment. Samurai. Ich scanne Ihr Profil. In einigen Sekunden sollten Sie kompatible Puppen sehen. Mhm. Sky. Zwei Treffer. Interessant. Ist das nicht normal, oder? Was heißt schon normal? Sie sind eben einzigartig und haben einen besonderen Geschmack. Unser System kommt damit klar. Das hast Also, du wer hure soll es lieb sein? gesagt, so. Ende oder Sky? Bin ich Penisfrau, darf ich beides, aber nehme Sky. Ich nehme lieber Sky. Eine ausgezeichnete Wahl. Jetzt zur Bezahlung. Und dann führt das Cloud Sie in den Himmel. Mhm. Ich will nicht bezahlen. Nein, komm da. Hier, bitte. Friss. Und Die Zahlung ist abgeschlossen. Der ganze Stock steht Ihnen zur Verfügung, falls Sie zunächst entspannen möchten. Dankeschön. Sky erwarteten Sie in Kabine 9. Okay, Verbindung bitte trennen. Okay. Das war's? Wir haben strenge Vorschriften, was Waffen angeht. Bitte lassen Sie alle gefährlichen Gegenstände bei mir. Natürlich. Oh, für dich machen nur zwei die Beine breit? Traurig. Fick dich ins Knie, Johnny. Es gibt keinen Grund, drinnen Waffen zu tragen. Danke. Wir Bitte wünschen schön. einen angenehmen Aufenthalt. Ja, danke. Werd ich haben, werd ich haben. So, also, alles anschauen. Also, ja, das sind nur Getränkeautomat. Dann die andere Seite. Was haben wir da? Okay, den Aufzug kann man nicht rufen. Ich meine, Lift. So. Du musst echt eine Perverse sein. Ohne einen gewissen Hirnparasit hätte ich sicher mehr Auswahl. Tja. Okay, das wäre schon wieder gewesen. Gut. So, dann. Da kann man nicht irgendwie rein oder so. Nö, okay. Nicht schlecht. Aber in echt wär's besser. Zwischen diesen Schenkeln könnte ich versichern. Ich darf nicht rein? Was soll das? Ich bin jede scheiß Woche Eine hier. Zugangsberechtigung für den VIP-Bereich. Doch, die habe ich. Nein, haben Sie nicht. Sie können gern mit dem Manager sprechen. Nein, Alter. Ich spreche jetzt lieber hier mit dir. Weißt du überhaupt, wer ich bin? Gibt es ein Problem? Dieser Idiot hier kapiert nicht, dass ich da rein darf. Soweit ich das sehe, wurde Ihre VIP-Mitgliedschaft entzogen. Wie bitte? Wie war das? Bitte beruhigen Sie sich. Sonst müssen wir Sie hinausbegleiten. Aha. Immer diese versnobten Säcke. Ich sag's dir. Gehst du wieder hoch? Ja, gleich. Muss erst pissen. Wow. Pass auf, wo du hinläufst. Ja, nicht anficken da. Das kann ich gewaltsam öffnen. So. Gut. Jetzt bin ich bewaffnet und ich habe Zugangskarte. Sehr schön. So, kann ich dich noch irgendwie verstecken oder so? Nee. Dann, da so. Gut, du bist während dem Kacken gestorben. So, das passt doch. Gut. It wasn't me. Du bist ja ein Ratte da. Maybe. Geil. Ich hätte schon können warten, bis er fertig ist. Also er war am Pissen gewesen, währenddem habe ich ihn umgebracht und ihn dann beim WC so platziert, dass es aussieht, als wäre er beim Kacken gestorben. Ja, klar. Ja. So. Aha. Okay, interessant. Gehackt diese. Und warum auch immer, aber haben wir halt. So. Für das sind wir Wäre genug stark. Super. So, und wer bist denn du? Töten. So. Spielt keine Rolle, wer das ist. Gut, da haben wir noch so einen Chip. So, da haben wir noch ein Messer. Jetzt kann ich mich da schon mal ein bisschen ausrüsten. So. Inventar. Nehmen wir da mal. Das Messer macht viel mehr Schaden als Katana, what the fuck. Okay, wir nehmen das Messer mit, alles klar. So. Gut, was haben wir da? Aufzug. Wo geht der hin? VIP Lounge. Ach so, cool. Kann ich nachher gerade den benutzen? Voll easy. So. Ah, da ist noch mehr drin. Cool. Okay, okay. Schauen wir da nichts, was ich brauche. Ah, dort ist der Lift. Okay. Easy, easy. So. Das zeigt mir ja da die Kamera, die Drohne da, wo am Rumschwimmen ist. Verstehe, verstehe. So. Das wäre wahrscheinlich ein anderer Weg gewesen, um da reinzukommen. Ha? Gut, also wir müssen jetzt aber eh die VIP-Lounge da. Oh, warte, da hat es noch etwas. Hä? Okay. Interessant. So. Komische Hose. Hallo. Okay. So, jetzt vielleicht? Ja. Gibt mehr Panzerung als Mini. Sieht strange aus. Ich sehe immer blöder aus, Mann. 嫌な予感がするぜ。 Aha. Affikerei. Affikerei. Was bist denn du so aggro? Was ist los mit dir? Was willst du heute? So, was ist da los mit dir? Was ich beitrage? Scheißtag? Ja, Ja, scheiße. ich hab dieses Motorrad. Ich weiß wo. So, hallo, was geht? Aha, aha. Okay, da geht's nochmal wieder dort hin. Ich nehme die Hausspezialität, wenn ihr eine habt. Was genau meinst du damit? Euer bestes Zeug. Ich will was erleben, nicht vergessen. Kommt darauf an, was du magst. Hör auf dein Bauchgefühl. Überrasch mich. Nö, brauchen wir nicht. So. Sie wirklich, die erinnern sich an nichts? Das ist doch der Sinn der Sache. Sie erinnern sich an rein gar nichts. Okay, das ist feindlich da. Ja, bin bereit. Hab neue Hardware. Motorrad, nicht Motor. Selbst eine Waschmaschine hat einen Motor. Können wir... Das ist doch der Sinn der Sache. Sie erinnern sich an rein Okay, die Kamera dort sieht mich, wenn ich dort reingehe. Und dann würde ich sagen, gehen wir einfach wieder runter und gehen mal zu der Puppe. Ich bin Sky. Und du musst Valerie sein. Mhm. Genau. Wie? Nur wie? Meinen echten Namen dürfen nur Leute sagen, die ich gut kenne. Okay. Wie? Mhm. Interessant. Das könnte interessant werden. Okay, wie? Du stirbst also. Aha. Woher weißt du, dass ich sterbe? Tief in deinem Innern fürchtest du es. Versteckst dich vor der Furcht. Und wenn schon, was kümmert's dich? Von all den Stimmen in deinem Kopf schreit die lauteste nach Hilfe. Sieh dich um. All das kommt aus dir. Mhm. Da ist was in diesen Spiegeln. Weit weg. Es ist eine Projektion. Deine innere Natur. Genau, was ich gebraucht habe. Therapie mit einer Robonutte. Es ist nicht meine Absicht, dich zu analysieren. Sowas tue ich nicht. Ich bin hier, um dein tiefstes und geheimstes Bedürfnis zu erfüllen. Ich suche eine Frau namens Evelyn Parker. Hat hier mal gearbeitet. Weißt du, wo sie ist? Du willst antworten, so viel ist klar. Nur nicht die, die du zu brauchen glaubst. Ich habe dir eine einfache Frage gestellt. Evelyn Parker. Sie ist nicht das Wichtigste, nach dem du suchst, oder? Ich rieche deine Angst. Du fürchtest dich vor etwas anderem. Du bist voll schräg, Alti. Du bist voll schräg, Mann. Ja, bin bereit. Sprichst du gern in Rätseln? Ich schwöre, Alter. Das habe ich mich auch gerade gefragt, Mann. Sprichst du nur in Rätseln, oder was? Ich kann dir nicht helfen, wenn du keine Hilfe willst. Und was jetzt? Meditation? Sowas in der Art. Du wirst sehen. Aha. Du meinst, du kennst mich? Okay, dann sag mir, wovor ich solche Angst habe. Es ist etwas, über das du nicht sprichst. Jeder hat Geheimnisse. Und meine habe ich aus gutem Grund. Sag es. Sprich es aus. Nicht für mich, sondern für dich. Du schweigst. Bin einmal Wieso? draufgegangen. Und jetzt sterbe ich wieder. Keine Ahnung, wie ich es aufhalten soll. Zufrieden? Du hast Angst, weil du deine Träume aufgegeben hast. Was ist daraus geworden, die Beste in Night City zu werden? Natürlich bin ich dabei. Was ich gleich sage? Ja, ich hab dieses Motorrad. Ich will immer noch die Beste sein. Das habe ich nie aufgegeben. Aber die Chance, das noch zu schaffen, wird immer kleiner. Ich wollte nur, dass die Welt weiß, dass ich hier war. Dass ich was bedeutete. Statt deines Traums durchlebst du einen Albtraum. Du hast Angst, ausgelöscht zu werden. Als hättest du nie existiert. Oder ist es nur die Angst, jemand anderes zu werden? Anders als jetzt. Woran denkst du gerade? Tot ist tot. Wenn du drauf gehst, heißt es Game Over. Das kannst du nicht mit Sicherheit sagen. Selbst wenn du es schon erlebt hast. Glaub mir, ich war da. Und es ist scheiß langweilig. Aber seitdem trauerst du um das, was war. Und was sein wird. Ja, bin bereit. Hab neue Hardware. Motorrad. Was ich durchgemacht habe. Danach macht man nicht einfach weiter. Der Tod war immer was für andere Leute. Ich habe ihn anderen gebracht. Und jetzt bin ich selbst dran. Einmal zu sterben reichte ja nicht. Ich muss da noch mal durch. Die Absurdität des Todes und der zwecklose Kampf gegen ihn. Das macht dir Angst. Super. Und jetzt? Und was jetzt? Jetzt findest du heraus, was du zu tun hast. Und das wäre? Sagst du es mir? Du bist in deinem Leben nie vor etwas weggelaufen. Nicht einmal, wenn du es hättest tun sollen. Du durchstreifst Night City und weißt, dass dich jederzeit eine Kugel erwischen könnte. Aber das hat dich nie davon abgehalten, die Dinge selbst in die Hand zu nehmen. Und das wird es auch jetzt nicht. Aber wie halte ich Schritt mit allem, was sich verändert? Das tust du doch schon. Du hast etwas bewirkt. Nichts, rein gar nichts auf dieser Welt befindet sich nicht im stetigen Wandel. Das trifft auch auf dich zu. Blick nie zurück. Wenn du töten musst, töte. Wenn du alles niederbrennen musst, lass es brennen. Danke. Für alles. Oh Mann, ich will jetzt nicht mal aufstehen. Wollen die wenigsten. Aber alles hat ein Ende. Samurai. Was ist los? Das blöde Ding hat mich rausgeworfen. Ich muss mit dir reden. Reden? Du hast die Notbremse gezogen und mich rausgeholt. Zum Reden? Ja. Was ist los? Habe ich was falsch gemacht? Nö. So, Mir geht in letzter Zeit viel im Kopf rum. Aber das war anders. Was Neues. So ist es eben hier im Clouds. Ich verstehe, warum die Leute herkommen. Aber ich bin wegen was anderem hier. Evelyn Parker, was weißt du über sie? Nicht viel. Jeder hier hat seine eigene Kabine, eigene Probleme, ist in einer eigenen kleinen Blase. Es ist ein zerbrechliches System. Leute wie du spazieren, wollen es zerstören. Vergiss es. Du musst mir helfen. Bitte. Ich bin keine Bedrohung und sie steckt vielleicht in Schwierigkeiten. Ich will nur, dass es ihr gut geht. Falls es dir noch nicht aufgefallen ist, dieser Job ist nicht gerade der sicherste auf der Welt. Einen Tag bist du drin, am nächsten weg vom Fenster. Ist hier in letzter Zeit was Ungewöhnliches passiert? Okay. Hab gehört, ein Kunde hat sie schlecht behandelt. Mehr weiß ich nicht. So Zeug passiert hier dauernd. Öfter als irgendwer hier es zugeben würde. Du solltest mit Tom reden. Die beiden waren unzertrennlich. Immer am Tuscheln. Okay. Also erstmal. Ein Kunde hat sie angegriffen? Ich glaube schon, ja. Er ist echt aus dem Ruder gelaufen. Sicherheitsleute sind reingestürmt. Danach war's ruhig. Hier kommt man nicht her, um Fragen zu stellen. Du hörst nichts, siehst nichts und hältst den Kopf unten. So, was da mal Bon auf die Seite tun, dann kann ich die Beine wieder ausstrecken. Geh jetzt, sonst rufe ich die Security. Wo ist es passiert? In ihrer Kabine. Ich sagte doch, es war ein Kunde. Willst du nur so dastehen oder sagst du mir auch die Nummer? Die 11. Ist die Kabine gerade besetzt? Nein. Ich glaube, die ist seitdem außer Betrieb. Ich muss irgendwie in die Kabine kommen. Ach ja? Und dann was? Geht dich nichts an. Kannst du sie öffnen oder nicht? Sicher. Aber lass mich bloß in Ruhe. Rede mit Tom. Wer ist Tom? Eine Puppe, wie wir alle. Was dachtest du denn? Ein Expedistar? Wo finde ich ihn? VIP-Bereich. Kabine 2, glaube ich. Danke. Siehst du? Warst ja doch ganz brauchbar. So. Also Kabine 11 hat es geheißen. So, 11. Kann ich das? Werfen wir mal einen Blick drauf. So. Blut. Noch frisch. Nicht viel. Stammt eher von einer Wunde als einem Mord. Ich sehe da nichts. Motorrad, nicht Motor. Füße. Der Kunde war wohl nicht der Verrückte. Irgendwas hat sie durchdrehen lassen. Ah, so ist blutet hier. Sorry, das haben wir jetzt gehört. Leider verpasst, weil ich in eine andere Richtung geschaut habe. Was aber meinst das du? Geräusch hat mir gesagt, sie ist mit Cyberpsychose? dem Kopf dort hingeknallt. Klingt verrückt, aber vielleicht wurde sie aus der Ferne gehackt. Netrunner? Seltsam. Okay. Gut, jetzt wissen wir immerhin so ein bisschen, was dort nicht war. Nämlich der Kunde war es nicht gewesen, so wie angenommen. Aber was für Spaß Hoffe, er macht's kurz und schmerzlos. Keine Ahnung. Zwei hirngewaschene Sexzombies an einem Tag? Das ist selbst mir zu viel. Mhm. Hi, ich glaube, da ist irgendetwas schiefgelaufen. Ich bin mir nicht sicher, ich habe keine Infos über dich. Tut mir leid, ich weiß nicht, was ich tun soll. Du sollst mit mir Hat die reden. VIP-Karte eine Fehlfunktion? Ich hatte mal einen Fall, wo die Zahlung schief ging und ich genauso rausgeflogen bin. Das haben die mir vom Lohn abgezogen. Hm. Ja, okay. Entspann dich. Du brauchst keine Infos oder Details. Ich bin keine Kundin. Ich will nur reden. Mit dir. Nicht mit einer Puppe. Tom, richtig? Aha. Ich muss Evelyn Parker sprechen. Es ist wichtig. Nicht nur du. Hab schon so oft versucht, sie zu erreichen. Ohne Erfolg. Du meinst, sie ist nicht hier? Sie hatte einen Unfall. Musste in eine Spezialklinik in Osaka oder Oslo? Glaube Oslo. Für ein neues Gesicht. Der Unfall hatte was mit einem Kunden zu tun, oder? Ich fand Blut in ihrer Kabine. Naja, solches Zeug passiert ja manchmal, weißt du? Und das finden alle okay? Wir kriegen neue Implantate, Erholungszeit und manchmal sogar eine Auszahlung. Aber jetzt, wo ich drüber nachdenke, schon komisch, dass sie so weit weg musste. Hat sie dir selbst gesagt, wohin sie will? Nein, ist nur nicht zur Arbeit erschienen. Ging auch nicht ans Telefon, also habe ich Woodman gefragt. Er hat gesagt, sie ist weggegangen. Wo finde ich diesen Woodman? Hat wahrscheinlich im Hinterzimmer die Füße hochgelegt. Aber da dürfen Kunden nicht rein. Ah, verstehe. Das ist kein Problem, ich komme dort schon hin. Woodman, wer ist das? Mr. Forrest. Aber jeder nennt ihn Woodman. Keine Ahnung warum. Okay, also Mr. Forrest. Was macht er so? Er ist sowas wie ein Hausmeister. Findet neue Leute, kümmert sich um Probleme. Okay. Okay. Ob dieser Woodman endlich etwas Licht in diese verfickte Situation bringt? Hoffen wir es. Die Schädelschwämme in den Puppen. Ah, die sollten die mal ersetzen. Hm. Du sagst es, Johnny, du sagst es. So, also ich muss dort hintergehen. Die da machen wir mal. So. Aus dieser. Rein hier. Okay, ich muss da hintergehen. So. Hab neue Hardware. Motorrad, nicht Motor. Selbst eine Waschmaschine hat einen Motor. Schlaf. Oh. Ja, der Knall nach dem Sterben mit der Fresse voll auf die Theke ist auch witzig. Ja. Du liegst da voll im Lager, Alter. So, komm mal weg. Hey. Oh, jetzt kann ich das Zeug dort nicht nehmen. Mann. Ah gut, da liegt gleich auch eine. Voll easy. So, dann können wir gleich da die Pistolen ausrüsten. Aha, wir haben da noch ein Maschinengewehr. Ja, easy. Läuft. Also Messer, Pistole, Maschinengewehr. Läuft, wir sind ausgerüstet. Dann noch nachladen. Super. Pistole, nachladen. Super. Und dann aber gleich wieder das Messer nehmen, weil das Messer macht keinen Ton und das ist gerade das, was wir wollen. Ja, ich weiß, das ist ungewohnt. Das ist sehr ungewohnt, aber so ist es, Leute, so ist es. Die hatten vor So, und nicht anders. Genau. Irgendwas Schiss. Da, siehst du? Um 2 Uhr nachts haben sie ihre ganze Security in den Club gerufen. Und die Tiger Claws als Verstärkung obendrauf. Hm. Yuka, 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 Yuka. Was ich jetzt vorhabe, ist risky, aber... Oh, nein, der ist gar nicht da. Also, gibt's denn da innen nochmal eine Tür? Nein. Das habe ich nicht übersehen. So, was geht? Hey, Kunden haben hier nichts zu suchen. Ja, das ist schön für dich. Gut. Sei ein Schätzchen und mach die Tür beim Rausgehen hinter dir zu. Wie du siehst, bin ich beschäftigt. Ja. Ich suche eine Frau namens Evelyn Parker. Hier arbeitet keine, die so heißt. Aber früher mal. Was ist mit ihr passiert? Hat wahrscheinlich gemacht, was alle Puppen wollen. Einen Gönner fürs Leben gefunden. Kannst was Besseres kriegen. Versuch's mit Roxy in Kabine 2. Gleicher knackiger Arsch, Verhaltenschip macht den Rest. Wirst keinen Unterschied merken. Aha. Siehst mir wie ein vernünftiger Typ aus. Wir können uns bestimmt einigen. Und du siehst mir wie eine Psychotante aus, die noch nie von wem verlassen wurde. Aber red weiter. Mhm. Was, du siehst bloß die Tiger Claws und nicht, wer dahinter steckt. Ach so. Du hockst in diesem Loch, das du Büro nennst, sitzt dir den Arsch breit und glaubst, du hast ausgesorgt, ha? Gute Arbeit! Du liest Gedanken besser als unsere eigene KI. Vielleicht sollten wir dich anstellen. Schon mal darüber nachgedacht, wer hinter den Claw-Marionetten steckt, die du deine Bosse nennst? Ah, verstehe. Ja, Mann. Ich hab Naja, auf die nette hab wenigstens versucht, erstmal nett zu fragen. Pass lieber auf, was du als nächstes sagst. Langsam gehst du mir nämlich echt auf den Sack. Hör zu, du Astloch. Du pisst mich echt an. Deine Einstellung, Füße auf dem Tisch. Glaubst du, du bist der erste Wichser, der versucht, mich loszuwerden? Wie wär's, wenn du mir einen bläst? Na komm. Vielleicht zerquetsche ich dir auch einfach mit bloßen Händen den Schädel. Du willst sicher nicht rausfinden, ob ich das wirklich kann. Ah, bepiss mich jetzt schon. Steche dich, schneiden hier, stechen da. Die sind gut, mag ich sehr. Ja, sie sind toll. So, tot ist er. Wow, du hast es schon wieder vermasselt. Du bist nicht gerade eine Hilfe. Was jetzt? Ich weiß nicht. Lies die Wahrheit von seinen leblosen Augen ab. Oder scan halt sein Deck. Das könnte funktionieren. Hm. So. Klicken wir alles schnell. Also. Er hat sie an einen Ripper verkauft? Der Chip war hinüber. Vielleicht sollte er ihn retten. Ein Ripper namens Fingers in einer finsteren Gasse. Klingt wie der Traum jedes Joy-Toys. Gut, sonst nichts mehr, was ich bis dazu würde ich sagen. Voll easy. Dann haben wir da noch irgendwas zu machen. Nö. Okay. Verlasse das Cloud. Oh. Oh, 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 oh. Hey, das ist knapp gewesen. Ah, doof. Jetzt muss ich halt warten, bis der da weggeht. Ach komm, beweg dich mal. Alter, gehst du weg da? Also nur falls das gerade jemand nicht versteht, das Kreisli, wo ihr da auf dem Bildschirm seht, nicht das mit dem Ausrufezeichen, sondern das da oben dran mit den beiden Strichli, wo so davon weggehen, das ist die Wache. Und die beiden Strichli da zeigen so seinen Blickbereich an. Darum bin ich da gerade nur am die Wand anstarren eigentlich. Ich schaue gerade nur auf die Minimap. Ja, okay, der will irgendwie nicht weggehen. Dann probieren wir es auf der anderen Seite. Tja. Okay. War nix. Hürje! So läuft das mal. Was willst du jetzt, Alter? Weißt du, es hätte so gut können laufen. Es hätte so gut können laufen. Der Kollege hätte nur in die andere Richtung schauen. So. Okay. So. Ja, aber du, da der andere hat jetzt gerade schon eine gute Frage gestellt. Gerade. Was ist mit euch los, Leute? Hier sind ja noch verpeilter als ich, Mann. Wie bringt ihr das an? Zuschauerkommentare, hast du noch keine? Nö, hat mir nichts angezeigt. Weiß gar nicht, ob ich überhaupt Zuschauer habe. Ja, hast ja mal gesagt, hast du zwei gehabt. Also ja, das hat sich wahrscheinlich mittlerweile auch wieder geändert. So. Weiß es nicht. Ich muss noch kurz blaues Bild machen. Ja, das zeigt es mir ja 0-0. 0-0, ja, das ist nicht gerade viel. Ja. 0-0 Zuschauer und 1 Zuhörer. Ganz genau, ganz genau. Ohne dich wäre ich ganz allein. Ja. Ja. Und spätestens in einer halben Stunde verlohne ich dich. Ja, das macht nichts. Ich muss mehr mal Ende machen. So. Passt schon, passt schon. So, verlasse das Clouds. Ich hasse den Seelensaft. Da rum. Ich schrei mit. Genau. Ja, Mann. Auf sie mit Gebrüll. Ich schwöre. Ach, der will ja noch umbringen. Einfach so. So. Was geht? So, läuft, läuft. Geiler Scheiß, Alter. Geiler Scheiß. Bin da easy gut mit dem Messer unterwegs, Mann. Slap, slap, tot. Slap, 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 slap. Tot. Aber, ja. Und wie tot die jetzt alle sind, Alter. Und wie tot. So, fehlt noch irgendwas? Da lang. Gut, dann. Ich muss Ihnen jede Waffe zurückgeben. Auch wenn ich. Hey, ich weiß nichts. Ich arbeite nur hier. Ja, ich weiß, dass du nur da arbeitest. So, aber ich sterbe durch Glück. Gut. Ja, und ich muss jetzt da noch einen Moment warten. Hoffen wir, dass da keine doch dort kommt sie. Noch so eine Drecksfotze, die mich töten will! Ja, verdammt. Saubere Arbeit. Schon mal daran gedacht, dich beim Diplomatenkorps zu bewerben? Nö. Aber ja, voll gute Idee. Ab zum Diplomatenchor mit dem Jay. Aha. Ja sicher, ich löse alles auf diplomatische Art und Weise. So. Wo ist denn der Johnny? Da. Hallo. So, keine Zeit für Diplomatie. Hab keine Zeit für Diplomatie. Kann ich nachvollziehen. Klar kannst du das. Du würdest am liebsten den ganzen Laden unter einem Atompilz begraben. Viel zu übertrieben. Ich habe andere Methoden. Ich Aber nicht, eins steht Atompilz fest. mag ich. Die Claws werden das nicht vergessen. Weil bei Atompilz kann ich eben immer sagen so, haha, ich besieg dich mit einem Pilz! Und dann kommt immer so, ja, what the fuck, du willst mich mit einem Pilz besiegen. Mit was für einem scheiß Pilz willst du mich jetzt besiegen? Atompilz! Ja, okay, spielen wir weiter. Meinst du, Fingers hat sie? Glaubst du, wir finden sie da? Wie? Wenn ich hell sehen könnte, wäre ich jetzt kein abgewichster Geist im Kopf von einer wandelnden Leiche. Yeah. Aufzug rufen. Dazu hast du kein Recht. Aufzug. Oh. Wie jetzt schießt da jemand auf mich? What the fuck? Was ist da los? Der Besitzer vom Aufzug. Hä? Irgendjemand ist da, glaub ich, hässig auf mich. Was hast du angestellt? I don't know, nichts habe ich gemacht, gar nichts. Ja, aber Ja genau. gut, ich habe den Das ganzen ist Club das Schlimmste. zusammengeschossen, ich habe alle Securities dort gekillt und den Chef davon auch. Und... Aber ich habe nichts gemacht. Nö, nö. Nein. Du hast was versucht und das ging schief. Und jetzt bist du völlig fertig. So findest du Hellmann nie. Die westlichen Konzernstaaten haben kürzlich ein neues Visumprogramm bekannt gegeben. Personen, die beabsichtigen, dorthin umzuziehen, müssen zunächst einen Sponsor für eine Firma finden, die Mitglied der WCS sind. Visumsinhaber müssen 20 Jahre unter der WCS arbeiten. Erst anschließend. Ah, fuck! Hey. Was ist das? I don't know. Stöhnst da so rum, lernst aber vorgechillt an der Wand, das passt irgendwie nicht ganz zusammen. Nein. Das hätte ihr besser können abstimmen. Es geht alles zu langsam. Du gehst noch drauf, ehe wir wissen, wie du den Chip loswirst. Hast selbst gesagt, du willst mich tot sehen. Seitdem habe ich dir doch wohl klar gemacht, dass das nicht mehr so ist, oder? Ich will, dass du am Leben bleibst. Ich finde keine Worte, die beschreiben, wie verrückt du bist. Ich brauchte nur eine ruhige Minute zum Nachdenken. Hab eine zweite Chance gekriegt und die werde ich nicht verstreichen lassen. Was für eine Chance. Das Leben in vollen Zügen zu genießen. Nordlichter zu sehen oder lieber Gazellen auf einer Safari. Um zu beenden, was ich angefangen habe. Ich bin zurück und Saka muss weg. Dafür brauche ich dich. Mhm. Also, bereit. Ich würde lachen, wenn es nicht so wehtun würde. Hör zu. Ich weiß gewisse Dinge, die uns helfen könnten, dein Leben zu retten. Ach, du ja. wirst den Chip los, ich hau Saka eine rein. Win-win. Wir brauchen den Soul Killer. Und wir kommen über Mikoshi an ihn ran. Du weißt schon, dass du nur eine lästige Halluzination bist, oder? Sollte dich einfach ignorieren. Und du bist eine wandelnde Leiche. Dann warte ich halt, bis dein Verstand weg ist und ich übernehmen kann. Du kleiner Wichser. Aber wie du siehst, habe ich mich entschieden, dir zu helfen. Zuerst müssen wir nur was finden. 7 Buchstaben. Fängt mit M an. Ich trau dir aber nicht, klar? Warum also deinem Plan vertrauen? Weil du weißt, dass du stirbst, aber doch lieber... Wenn du also endlich fertig mit dem Rumgejammer bist, darf ich's dir vielleicht erklären? Nein, kannst du nicht. Egal. Früher oder später wird Mikoshi unser Ziel sein. Und was hat Mikoshi nun mit meinem Chip-Problem zu tun? Bist nicht gerade die hellste Birne im Lampenladen. Nein, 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 das gebe ich zu. Vor 50 Jahren war Mikoshi der einzige Ort auf Erden, wo man am menschlichen Verstand operiert hat. Heute bestimmt immer noch. Ich sag's dir, dort wird alles enden. Okay. Du bringst dein Ding zu Ende und ich meins. Und wie willst du Arasaka diesmal fertig machen? Noch ein atomares Ass im Ärmel? Ja, nur diesmal heißt es Alt Cunningham. Pff, sollte ich den Namen kennen? Noch nicht. Erst wenn wir haben, was wir suchen. Wir sollten keine Zeit mehr verlieren. Wir müssen nach Mikoshi. Ja, wie du meinst. Ups, das habe ich nicht gewollt. Das habe ich wollen. So, also, erstens mal müssen wir da all die Nachrichten mal kurz schauen. Was haben wir da? So. Bla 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 bla. Bla bla bla. Das ist geil. Cool, cool. So. Ja, okay. Dann Wakako. Bla bla bla. Okay. Dann können wir da noch Level aufsteigen. So. Das sollten wir, glaub ich, auch noch aufmachen. Ja. So. Was ist eigentlich das da? Okay, dann als nächstes, was wir wo jetzt? Jig Jig Street. Okay. Also. Aber da erst noch kurz Inventar, haben wir nämlich neue Sachen bekommen. So, da hübsches Katana. Schön. Gut, gut. Dann. Genau. So. Da brauchen wir jetzt mal wieder die bessere Waffe, und zwar die da. Und was macht er? Also, ne, passt schon. Und dann da noch die da. Gut, jetzt sind wir gut ausgerüstet. Hübsches Katana. Schöner Rot. Cool. Easy. So. Judy anrufen. Hey, du rufst tatsächlich an. Ja, sicher. Haben wir abgemacht. Diese, klar. Hab doch versprochen anzurufen. Versprechen sind eine Sache, sie einzuhalten eine andere. Und? Hast du was rausgefunden? Nein, Lotta. Evelyn ist nicht mehr im Clouds. Ihr Verhaltenschip wurde beschädigt. Offenbar hat man sie an einen Ripper-Dog namens Fingers vertickt. Oh, Scheiße. Weißt du, wo ich diesen Fingers-Typen finde? Ja, der hat einen abgeranzten Laden an der Jig Jig Street. Scheiße, wie, der Typ ist richtig mies. Okay. Bin gerade unterwegs, um sie zu finden. Ich habe ihr gesagt, sie soll sich vom Clouds fernhalten. Scheiße. Bis später, wie. Mhm. Easy. Dann gehen wir mal los. Und in dem Top-Zustand, wo ich jetzt bin, ist doch eine gute Idee, wenn wir da ein Fahrzeug rufen, oder? Das ist das Ende! Das Ende! Ja. Kommst du her, Motorrad, komm her. So, Fanny. Vorwärts, da hat's noch irgendwas. Was ist denn da los? Hey! Hey, du da! Mysteriöse Fremde! Juhu! Ja, hallo? Hey. Wo ist denn der? Komm ich dort hin? Don't know. Egal. So. Well. So, dahin. Da lang. Schau nicht so, ich musste parkieren. Ist das hier mehr nach deinem Geschmack als das Clouds? Hey, wenigstens weit. Ich gebe zu, der Ort hat was Besonderes. Okay. In der Klinik von Fingers. Gehen wir mal da hinterher, da lang. Ah, Fingers. So. Was geht? Leon, was haben wir denn hier? Du bist ja mal ein leckeres Ding. Tja. Wenn du Befriedigung suchst, könnte ich dein Mann sein. Ja. So, ah cool, ich kann's ihm wenigstens sagen. Geh mir aus dem Weg, du Wichser. Jo, was hast du, Schlampe, gesagt? Bist du lebensmüde, was? Ich sag's gern nochmal, aber wozu? Die grauen Zellen in deinem trockenen Hirn sind eh schon überfordert. So. Fertig da. Gut, da nehmen wir alles raus. Gut, alles brauche ich auch nicht. Easy. So, und du hast nicht... Aha, du existierst gar nicht. Okay. Sonst noch irgendwelche Züge? Nein, gut. Alles klar. Vielleicht willst du jemanden anficken und dann stellt sich heraus, dass es nur eine Puppe ist. Blödes Gefühl. So. Oh, du mitleidiges und holdes Wesen, das durch die purpurdunkle Luft uns aufsucht, die wir mit blut'gem Rot die Welt gefärbet. Tot. Wenn gnädig uns des Weltalls König wäre, so würden wir für deinen Frieden bitten. Klingt nach dem Paradies. Ja, voll. Was ist das? Blaue Butter? Was zum Teufel nehmen die? Blau, hm? Muss ein Fabricol-Derivat sein. Der Scheiß floss während des dritten Konzernkriegs durch alle Venen. 24 Stunden kein Schmerzgefühl und hinterher erinnerst du dich an nichts. Hm. Wer kann's ihnen verübeln, ha? Schon so. Was haben wir da? Aha. So. Alles in Ordnung? Nie im Leben schwimme ich. Ich hasse Wasser. Hm. Siehst du nicht, dass das allen egal ist? Fingers, weißt du, wo ich den finden kann? Wenn ich könnte, würde ich tauschen. Warum muss alles so verdammt konzipiert sein? Ja, alles, voll was am Ende bleibt, sind ausgefranste Kabel und leere Flaschen. Mhm. Sehe ich auch so. Voll. Hey, fass sie nicht an! Ich hab keinen Schiss vor deinem mickrigen Arsch. Wirst du aber, wenn jede Mox der Stadt in diesem Drecksloch aufkreuzt. Wenn du eine Geldforderung hast, dann geh vor Gericht, du Schlappschwanz. Lass mich in Ruhe! Schon klar, jeder hat mal genug. Zahl mir deine Schulden zurück und du kannst dich in sonnigere Gefilde verpissen. Noch einen Scheiß schulde ich dir! Und ob du das tust! Und Scheiß heißt in dem Fall um die 20.000! Was? Das hast du Wichser dir doch gerade aus dem Arsch gezogen! Pass auf, wie du mit mir redest, du Schlampe! Guck in den Spiegel! Denkst du, Fingers fixt eine kaputte Gesichtsplatte umsonst? Wenn du raus willst, musst du mir das Geld zurückzahlen. Ja, gut, aber das wiederum verstehe ich. So. Hoffentlich haben diese schwanzlosen Skopflutscher ihre Lektion gelernt. Hallo! Stell dich gefälligst an. Hey, so dränge dich nicht. Pflanz dein Arsch hin und warte, bis du dran bist. So, alles scannen da. Ah, das ist Judy. Dieser Fingers, kennst du ihn? Hab schon von ihm gehört, ja. Zum Beispiel? Seine Hand rutscht wohl gern aus. Schön, ein vertrautes Gesicht zu sehen. Ich mache mir solche Sorgen um sie, wie. Wusste nicht, dass was passiert ist. Wir finden sie schon, ganz sicher. Joi. Nach dem Überfall war Evelyn eine Weile bei den Mox, oder nicht? Ja, war sie. Warum zum Teufel ist sie dann zurück ins Clouds? Das weiß niemand. Dachte, da wäre sie sicherer. Weiß Gott warum. Hab versucht, sie aufzuhalten, aber sie wollte nicht auf mich hören. Okidok. Und hast du schon mit dem Fingers geredet? Schon mit Fingers geredet? Schön wär's. Bei dem wartet man länger als bei den besten Ärzten der Stadt. Wir werden ewig hier warten, ich weiß das. Vielleicht kannst du mit einem der Mädels reden, ob wir vor können. Warum ich? Ich glaube nicht, dass sie mich mögen. Versuch's einfach. Oder schlag was Besseres vor. Evelyn bedeutet dir echt viel, huh? Und wie genau bist du zu diesem Schluss gekommen? Als du wusstest, wo sie ist, warst du kaum noch zu halten. Wenn du Evelyn erstmal gut kennst, willst du sie nie wieder loslassen. Meinst du, die halten Evelyn hier irgendwo fest? Dann würden wir sie wenigstens so schnell wie möglich finden. Andererseits, hoffentlich nicht. Wer weiß, was dieser kranke Penner mit ihr angestellt hätte. Du hast mal im Clouds gearbeitet? Nicht als Puppe, als Tunerin. Zu der Zeit habe ich F, Tom und die anderen kennengelernt. Okay. So. Sitzen. Hast du hier eine Frau mit blauen Haaren gesehen? Hatte einen Puppenchip. Ja, ich glaube, ich weiß, wen du meinst. Fingers hat auf jeden Fall an ihr gearbeitet. Ist sie noch hier? Keine Ahnung, musst du ihn fragen. Mhm. Ja, mach mit das du da. Meine Freundin hier. Sie ist in echt dreckiger Verfassung. Können wir vor? Ausnahmsweise. Klar, Süße. Geht ruhig vor. Hey, hey, Moment Dankeschön. mal, langsam. Der ging's doch eben noch gut. Hat ihren Stolz. Lässt sich ungern was anmerken. Jetzt mach mal deinen hübschen Los, komm, gehen wir. Klingt gut da. Wie sieht's jetzt aus? Besser. Irgendwas stimmt nicht. Alles ist so verschwommen. Die letzte Besitzerin der Gesichtsplatte hatte ein längeres Gesicht. Die Ränder, keine Sorge. Wirst dich dran gewöhnen. Ich glaube, wir können. Gehen wir rein? So. Okay. Ja, bitte. Wie kann ich helfen? Wir suchen eine Evelyn Parker. Ich weiß, dass sie hier war in deiner Klinik. Ah, verstehe. Darum geht's also. Wo ist sie? Yes, sir, darum Na, geht's. Das ist mal eine schwierige Fangfrage. Seid ihr Tiger Claws? Ich habe all meine Schulden bezahlt. Wir sind Mox. Mox. Sag das doch gleich. Also, was führt euch her? Spaß, Alter. Konzentration. Wissen diese Mädchen, dass du defekte Implantate einbaust? Du nennst sie defekt. Ich nenne sie die Besten, die sie kriegen können. Hm? Was kriegst du dafür? Was immer sie mir bieten können. Und sie haben immer irgendwas zu bieten. Du bist so ein Drecksack. Abschaum! Ja, danke schön, Julie. Sucht ihr eine Freundin? Hab ich dir schon gesagt, ich suche eine Frau namens Evelyn Parker. Ich muss sie finden. Bitte, kommt in mein Büro. Hier kommen so viele Mädchen vorbei. So viele. Aber sagen wir so, ich widme mich mit Leib und Seele jeder einzelnen von ihnen. Du wirst sterben. Fragen. Ich bin doch kein Metzger. Ich aber. Ich weiß, was ich tue und ich weiß, was die Leute wollen. Umschmeichelt, gelobt und gestreichelt werden. Sich fühlen, als ob sie etwas wert sind. Natürlich. Ich kann mich nicht an alles und jeden erinnern. Und jetzt Nicht such in mal deinem an so ein Gedächtnis nach exquisites Antworten. Exemplar Sonst sorg ich dafür, dass du mein Gesicht nie vergisst. Zwei Beefer aus einem BD-Studio haben sie. Ich kenne nicht mal ihren Namen. Bitte, bitte. Mhm. Nochmal schlagen. So, bam. Sie haben was von einer Motte geredet. Virtus mit der Todesmotte. Meinten, sie wäre gut für die Motte. Mhm. Und weiter. Ich Tja, brauch frische ups, Luft. das ist, glaube ich, ein Bin draußen. Schlag zu viel gewesen. Entschuldigung. So, ja, da das, was ich jetzt da noch vorhabe bei dem Wichser, ein bisschen laut könnte werden, machen wir da mal schnell diesen da. Dann nehmen wir den Schalldämpfer. So. Gut. Was für Verbrechensmeldung? Hat doch keine Sau gesehen, Mann. Schusswechsel! Alter, ich habe einen Schalldämpfer benutzt. Keine Sau hat etwas gesehen oder gehört. Was für Verbrechensmeldung. Psst. Hast gar nicht gehört. Es Feige kleine Schlampe! Aha. Jetzt müssen wir uns langsam überall rausballern. Diese Scheißkriminellen! Was? Woher kommst jetzt du, Alter? Als ob? Digga! Hä? Tauchen die da auf so einem Nichts auf, Alter? Was ist da los mit euch? Geht's noch? NCPD! Hört auf da rein spawnen! Sind wir da Teleporter oder was? I am Jumper. I have to run away from this evil black man. Hey, aber jetzt spinne ich denn. Keine Angst, wir finden sie. Ganz sicher. Wir finden nur, was von ihrem zerstückelten Körper übrig ist. Hey, reiß dich zusammen. Willst du jetzt aufgeben? Nein. Unsere einzige Spur ist ein XBD. Wohin führt uns das? Und wir wissen, dass es was mit dem Todesmottensiegel zu tun hat. Besser als nichts. Ich raff deinen Optimismus nicht. Klingt immer noch, als hätten wir nichts. Sagt dir das Todesmottensiegel was? Irgendwas, egal wie unwichtig es scheint. Hör zu, in dieser Branche ist die Nachfrage für alle möglichen Fetische da. Und das grenzenlos. Aber XBD-Macher würden ständig den Standort wechseln. Und das macht es schwieriger, sie zu fassen. Na so. Wir müssen rausfinden, wo sie das Zeug drehen. Muss irgendein dreckiges Loch sein. Die werden wohl kaum ein Studio haben. Ja, sicher irgendwas Ruhiges, Abgelegenes. Vielleicht entdecken wir was in einer ihrer Virtus, was uns auf ihre Spur führt. Dann müssen das echte Vollidioten sein. Alles und jeder hinterlässt Spuren. Man muss nur wissen, wo man suchen muss. Zum Glück bin ich mit der besten BD-Spezialistin der Stadt unterwegs. Das sind zwei Expertenaugen mehr. Na schön, deine BD-Spezialistin hat eine bessere Idee. Pleasures of Night City. Eine Domain mit einem Ableger im Darknet. Es ist einfach durch mich durchgelaufen. Da findet sich alles Mögliche. Vielleicht stoßen wir ja auf was Nützliches. Okay. Wieso bist du da untergegangen? Das weiß niemand, Brudi, das weiß niemand. Nein, das weiß Lass mich einen Moment nachdenken. Aber egal. Ab durchs Portal und hey. Was ist mit dir los? Die Darknet-Domain ist die beste Spur. Halten wir uns an deinen Plan. Gut. Hoffentlich kannst du was Nützliches ausgraben. Ich warte im Van. Okay. So. Auf da. Polierte schwarze Steinziegeltreppe. Aha. Hey, yo! Willst du uns abzocken oder was? Da fehlen 4 Beutel, Mann! Mehr hat Pablo mir nicht gegeben. Wenn's euch nicht passt, macht das mit ihm aus. Ich rede aber nicht mit Pablo, sondern mit dir. Das bedeutet du und ich. Wir haben ein Problem. Ich könnte die Straße mit deinen Eingeweiden pflastern, aber ich will erst, was mir zusteht. Versuch's doch! Na los, Junge! Oh! Tja, der Anfick hat in einem zweifachen Kopfschuss gelandet. Ja, Jungs, das haben sie super gemacht. Great. Ah, Mann, sind ihr beide Idioten, ey. Boah, wie dämlich, Alter. Aber da ich kann mich wenigstens jetzt an eurem Zeug bedienen. Danke für das, lieb von euch. So, kann man auch mitnehmen. Alles mitnehmen, oder? So, gut, Datenterminal. Boah, hört am Rumstöhnen da, Alter, ist jetzt gut, Mann. Ich muss Datenterminal benutzen. So. Ja, Bubeli, wir gehen jetzt ins Körbli. Ja, wir gehen jetzt ins Körbli. Du bekommst schnell durch dein Bettmümpfeli. Oh, das ist lieb von dir, danke. Was komme ich Ja, über? immer wieder gern. Von der Felix ein bisschen Partymix. Aha, das kommt deine Katze über, nicht ich komme etwas über. Ah, okay, Das ist für meine Katze, genau. Ah, okay. Jetzt habe ich schon gedacht, jetzt komme ich etwas über. Aber nein. Ein anderes Mal dann vielleicht. Ach so, ja gut, dann, ja, okay. So, junger Mann. Ja, Mir wird's Zeit für Feierabend. Ja, in dem Fall, schlaf du gut, gell? Ja, gleichfalls, merci dir noch viel Spass. Dankeschön. Mach nicht mehr zu lang. Ja, ich gebe mir Mühe. Und morgen einen guten Start in die neue Woche. Hey. Ja, ich danke dir auch, dir auch. Merci, Gute Nacht, schlafen gut. Dau, dau. Ja, auch gleichfalls merci. Dankeschön. Bis dann. Bis dann, man hört Ciao, sich. ciao. Peace. So. Gut. Und 睇唔到咁大嘅人咩？ So, hoppla. Weiter. So, gut. Eingeloggt. Braindances. Mhm. Mhm. Ja, interessant, interessant. Okay, das haben wir. So. Es ist alles zu klein, ich kann das nicht lesen. Easy. Gut, da unten. Ich suche einen Ripper-Dog namens Fingers. Schon mal gehört? Fingers, Fingers. Der Name kommt mir bekannt vor. Weißt du, wo ich ihn finde? Nicht die leiseste Ahnung. Dies, der besonderen Art. Besonders? Ja. Bist du ein Bulle? Ja, nein. Wenn ich ne Bulette wäre, würde ich dich jetzt schon für den letzten Verkauf abführen. Schon gut, schon gut. Man kann nie zu vorsichtig sein. Was willst du? Gib mir das Beste vom Besten. Was mit der Todesmotte? Hab's mit einer Feinschmeckerin zu tun. Ja, du. Todesmotte kostet aber ordentlich. Mhm. Wie steht's um nen Neukundenrabatt? Rabatt gibt's nur für Stammkunden. Wenn du pleite bist, verpiss dich. Hurensohn. Wo hast du die Aufnahmen her? Ich dachte, du bist kein Bulle. Bin nur neugierig, mehr nicht. Deine Neugier wird garantiert gestillt, sobald du die Ware hochfährst. Die Leute, die sie machen, besessen von ihrer Anonymität. Hatte nie das Bedürfnis zu fragen, wo die herkommen. Und genau deshalb lebe ich noch und kann mir jetzt von dir Löcher in den Bauch fragen lassen. Ja, Mann, ist doch cool. Hast du was Interessantes für mich? Da brauchen wir. Okay. So, dann. Haben wir da ja noch Stuff zum Verkaufen, ne? Ja, zwar, nein, ich sollte mich schon zuerst ausrüsten, aber die da zum Beispiel, die kann man verkaufen. So, War jetzt mir bist du ein bewaffnet. Ja, glaube ich. Ebenso, ebenso. Jetzt tun wir da mal schnell speichern nochmal. Und dann. Oh, das geht. Cool. Dankeschön. Ich bin in Schwierigkeiten. Oh. I can see nothing. Oh. No, not again. Ja. Cool, das hat funktioniert, läuft. Nice. Ja, was machst du? So, okay, du machst nichts. Alles klar, gut. Dann gehen wir wieder. Siehst du lecker aus. Komm her und lass mich mal lecken. Siehst du digital aus. So schön durchsichtig. Hey, Sachen zum Einsammeln. Cool. Ain't nobody get time for this. Ain't nobody get time for this. Ain't nobody get time, ain't nobody get time, ain't nobody get time for this. Ja, dann lass mich hinein. Hey, Vi. So, hey, was geht, Judy? Lass mich alles vorbereiten, aber setz das Headset richtig auf. Sieh es dir an, ich editiere in Echtzeit. Solide Links-Rechts-Kombo. Okay. Kann losgehen. Das machen wir noch nachher, machen wir dann mal Beschreib mir alles. Vielleicht bemerkst du was, was ich übersehen würde. Okay. Also, ich sehe ein schwarzes Bild. Und jetzt hat es dort oben einen roten Ladebalken. So, zufrieden, Judy? Ja, dann tue ich in dieser Zeit mal ein bisschen lesen. Schön, schön. Also ja voll, da der BD läuft, ja ich kann wieder aufhören lassen, toll. Wir machen eine Seite. Mob sieht dir dämlich aus. Okay, ich kann mal sterben, ja. Es geht. Okay, und das Ganze nochmal zurück auf Anfang. So. Editiermodus ist bereit. Sieh dich in aller Ruhe um. Muss ein Scav sein, sonst zieht sich niemand so an. Das Radio ist voll aufgedreht, damit man die Schreie nicht hört. Cool. So einen Scheiß habe ich schon gehört. Klingt nach Scavs. Okay. Sonst noch irgendwelche Geräuschquellen? Wenn du nichts Nützliches siehst, versuch die Ebene zu wechseln. Ja, ich weiß, aber ich will jetzt nur mal das Ganze ein bisschen anschauen. So. Chillen mal das Leben, chillen mal das Leben. So. Cool. What the fuck? Ach so, verschwindet er. Ich hab gemeint, der ist wirklich kurz verschwunden. Okay. Nö. So. Da liegt noch jemand. Funny. Funny, funny people. Bam, in die Fresse. Passiert nichts, nix tut sich. Diese war kaputt, diese Aufnahme. Okay. Whatever. So, dann. Okay. Also, was kann man denn? Da kann man etwas. Vor kurzem bestellt. Eine Scaff-Frau. Wer hätte gedacht, dass die auch XBDs drehen und nicht nur Leute ausweiden? Ja. Funny. Told you, these are funny peoples. Decker, Tanaka Funny, and funny Rogers people. Logo. Normal für einen Müllhaufen. Ja, eh, funny, funny people. I told you, funny, funny people. These are funny guys who living in a funny place and do funny things. So, was gibt's denn da jetzt noch? Achso. Electric Corp Logo auf den Overalls. So, vorspulen diese. Aha. Dieses Synth-Kaffee-Aroma schlägt nichts. Billig Scheiß. Und kalt. Mhm. Backe Slice. Okay, ja gut, das wär's, glaube ich, gewesen, hä? Der Kaffee war kalt. Vielleicht ein Tag alt. Aber die Pizza sah frisch aus. Also? Also kaufen sie regelmäßig bei Backe Slice. Was man nicht wegen des tollen Geschmacks oder der frischen Zutaten macht. Niemand schleppt eine Pizza, die nach Styropor schmeckt, durch die halbe Stadt. Okay, wir suchen nach einem Electric Corp Kraftwerk bei einem Backe Slice. EC hatte mal ein riesiges Gelände in Charter Hill. Backe Slice gibt's da auch. Aber bist du dir sicher? Ja. Okay, also ein altes Electric Corp Kraftwerk in Charter Hill. Das muss erstmal reichen. Mehr kriegen wir hier nicht mehr raus. Gut. Ja, das sollte doch lange für den Moment, oder? Diese gut, diese. Ja. Los, wir müssen dahin. Ja, fahren wir zusammen? Ja, safe. Okay, auf geht's. Dann mal los. Ja, safe. Ich habe das Interesse verloren. Schade, aber so ist das. So. Werd die Bilder nicht los. Aus der Todesmottenwirte, die wir gesehen haben. Wenn alles, was die aufnehmen, Snuff ist, dann. Sag's nicht. Die müssten total bescheuert sein, um F für sowas zu verschwenden. Wie meinst du das? Wir reden von einem Mädchen, das nicht nur ein Vollprofi ist, sondern sogar ein Puppenimplantat hat. Ich meine, sowas findet man nicht an jeder Straßenecke. Ja. Ach so. Radioaktiver Sandsturm, cool. Ich denke, das findet mehr Gespräch statt oder so. Oder? Was steht auf dem Arm? Arbeit macht frei. Nazi. Es ist auch noch Radio kaputt, oder was? Tja. Ja gut, läuft. So, und wir sind jetzt wo genau? Und gehen wohin? Wie lange geht's noch? Sag mal etwas! Und was soll das mit... Ist da auch noch die ganze Zeit so komischer Sound am Laufen? Willst du mich fertig machen oder was? What the fuck? Und nimm mal deine Haare aus dem Gesicht, man sieht ja gar nichts von dir. Small Boobs. Oh, what the fuck, was ist denn mit dem Buch los? Aha, sie hat den Latzhose an, stimmt ja. Ja, sind wir da. Hallo? Und da wären wir. Cool. Gehen wir rein? Ja, eh. Such nach einem Eingang. Ich bleibe hier und scanne im Subnet nach Bauplänen für die Anlage. Vielleicht finde ich ja was. Okay. Ich komme nach, sobald ich was hab. Bis dahin bleiben wir per Holo in Kontakt. Ja, eh. Kleine Warnung, sieht brutal aus da drin. Na und? Wenn du denkst, dass mich das abhält, hast du dich geirrt. Okay, dann mal los. Alles klar. Ja. Ja. Das war einfach gewesen. Gut, dann kann ich doch da jetzt sicher rauf. Hallo. So, da rauf. Gut. Und dann time to snipe die weg. So, dann machen wir da mal. Da denke ich. Ja, ein bisschen die Waffen und so aufleveln. So, gut. Und dann. Rante, Pantante, Monde, Gande, Rante, Rampante. Ah, gut. Sniper haben wir da. Sehr schön. Fast. Was heißt dir fast? Schnapp dir eine Kiste und beweg deinen Arsch. Ey, ich hab Pause. Chill. Genug abgeschimmelt. Hol den Scheiß von der Straße. Mach's doch selber, wenn du's so eilig hast. Hältst dich wohl für was ganz Besonderes. Egal. Hab Schüsse gehört. Lebst du noch? Ja, ich Keine lebe Zeit noch. hier rumzuschleichen. Alles gut, alles gut. Dein Arsch gehört mir und deine Niere. Psst, schrei nicht so. Haben wir nicht gern. Oh wow. So eine Dreck! Ja, so eine Dreck, ja. Ja, das kann's gehen, das kann's gehen. Nicht deine Schuld, Buddy, nicht deine Schuld. So. Ah. Danke, das bringt ihn um. Tja, Goldstein. Ich will nicht verrecken. Ah, du wirst aber verrecken. Das lässt sich jetzt leider nicht mehr ändern. Entschuldigung, du bist heute einfach mal falsche Zeit, falscher Ort. Der hat Jeans, hat aber nicht mal Jeans an. Okay, wieso hast du Jeans dabei? Wenn du sie nicht anziehst. Gut, vielleicht ist er ja wie ich am Warten gewesen, bis er es verkaufen kann. Hab den Bauplan. Ich bin sofort da. Versuche einen Weg in die Untergeschosse zu finden. Okay, Wartet oben! Oh, da. So, Kopfschuss. Okay, der ist kaputt. So, alles Arsch diese. Ja, schön. So, okay. Alles clear. Schön, schön. Nehme alles mit, nehme alles mit, nehme mit, nehme mit, nehme mit, mit. Bande. Okay. Zutritt in die untere Ebene. Ha. Drauf. Für das bin ich noch ein bisschen unterlevelt. Oh, ist das dunkel, Alter. Und mal Licht. Da ist noch etwas zum Einsammeln. So. Schön. Okay. Und die untere Ebene da. Ha. Ach so. Oh nein, das ist nicht. Da ist aber nur so das Ding da, ein Bonus so für mich. So. Okay. Nimm mal da noch etwas. Tja, hey. Upp, upp. Ah, schließen. So, nein, nein. Ah, da geht's aber. Hab einen Weg runtergefunden. Siehst du meine Position? Yep, bin sofort da. Warte auf mich. Okay. Ich warte. Judy, kommst? Komm hier, Judy, komm. Wo bleibt sie? Doch kein Wort in mir. Ah, dort kommt sie. Gut. Sally. Bin da. Wir Okay, müssen zum super. Untergeschoss 2. Ich wette, da halten sie sie fest. Hörst du das? Dieses Hemd. Ich höre nichts. Das kenne ich. Oh, schau mal. Sicher. Cool. Also, nicht cool, dass da eine Leiche ist, ich meine. Egal, egal. Ich meine, es hat da Euro-Dollar. Und mit Euro-Dollar, hier kann ich viel machen, you know. Es keep donors sedated if the fights hegemonial anesthesia. Du Krokodil. Ah, no Krokodil. Also. Ich fühle deinen Atem im Nacken. Evelyns? Ja, ohne Zweifel. Wir haben nicht genug Methionin für die Ladung. Sehen Sie uns. Kein Problem. Wir strecken das mit RTL und das Gewicht stimmt. RTL? Erythritol, Süßkram für Erwachsene. Dieses RTL macht doch keinen Schaum vom Mund oder so, ja? Sonst können wir... Vorsicht, die haben was gehört. Tja, nein, die haben nicht gehört. Alles gut. So, also, dann... ja, ich habe keinen Bock, da die ganze Zeit rumsneaken. So, Implantat haben wir da noch. Was hast du dabei? Irgend so eine komische Hose. Geh weg, Judy. So. Okay, da komme ich gar nicht durch. Sieht aus, als wären Snuffs nur die Spitze des Eisbergs. Wir müssen in den Korridor an diesem Raum vorbei. Okay. Was machen wir? Ich könnte sie auch einfach erledigen. Deine Entscheidung, aber trödel nicht. Easy. Hab seine Bude gesehen. Deshalb. Die ist halt der... Verschwindet, aber sonst sehen sie uns. Hi. Gut, das war's. Da. Auch noch. Und dann haben wir da hinten noch irgend so einen Dude. Was geht? Scheiße! Wir sterben wie die Fliegen! So. Tipptopp, oder? Wow! What happened? Was ist das, Arschlöcher? Was nehmen wir noch mit? Scheint, als hättest du alle erwischt. Sie sind hier. Was du da? Jetzt ab in den Korridor. Was du da? Gut. Easy. Ich sehe einen Weg runter. Bin bei dir. Mist, er weg! Herrlich. Das war's. Wir haben es geschafft. Jo. I know, I know, I know. We did it. Also, I did it. Du hast es überlebt mitzukommen. Ist gut gemacht. Handschellen. Klassiker. Geht immer. Wobei die hier aus Stahl sind, nicht wie die Softcore-Plastikteile. Selbst wenn hier jemand freiwillig reinläuft, um ein Star zu werden, ist nicht gesagt, dass er je wieder rauskommt. Ist da oben noch was? Nein. Nein. Nein, okay. So, dann... Das ist nichts, okay. Ja, gut. Dann das noch mitnehmen. Und da. Aber... Was zur Hölle? Was ist los? So. Hallo? Das scheint ein Wartungsraum zu sein. Mal sehen, was ich da finde. Vor. Schau mal ein bisschen um. Am besten von da rein. Wow. Technische Fähigkeiten benutzen 20. Crank. So. Pennen die? Oh, scheinbar. Okay. Okay, next. Da, Evelyn, gefunden. Guckst du? Hab ich gefunden, dieses Evelyn. So. Öffnen hier, öffnen hier. So. Ah, irgend da jemand, den ich haben will. Wow, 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 wow. So, zum Glück habe ich viel von den Medizindinger da. Мочи эту суку! Gut. Was geht? Scheiß Kacke, Dumme. So. Gefunden. So, au. Das hat mich jetzt direkt umgebracht. What the fuck? What the fuck, Alter? What the fuck? Ei, ei, ei. Gut, jetzt machen wir aber mal Ende. Ja, so ist das, so ist das. Ach. Ist ja schon fast Eis, Mann. Scheiße. Komm, lad schneller. Mach, brav. Fein. Guter Bildschirm. So, gut. Also, in dem Fall machen wir da nochmal kurz da einfach so, zum Safe auf Safe gehen, you know. So, ja, gut. Dann zurück Hauptmenü. Gut. Ja, macht Hus. Leute, danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace!